Grüezi miteinander, hello! So, da noch schnell ein paar Einstellungen machen. So. Grüezi miteinander, grüezi Chat, wie geht's euch heute? Endlich einmal ein bisschen kühler. Wow. Ich hoffe, ihr habt bei euch auch ein bisschen kühler. Ich habe wirklich jetzt fast den ganzen Tag die Fenster offen haben. Sehr schön nach dieser Hitzewelle, aber ich glaube, es geht auch gleich wieder weiter mit Wärme, wenn es mich nicht täuscht. Chat, wie geht's euch? Habt ihr eine gute Woche gehabt bis jetzt? Und grüezi Aquarius, Execusi, grüezi wohl und Mungo, hello, schön, dass ihr da sind. Gehen wir schnell schauen, was ist da für ein Emote? Pasta that? Sehr gut. Spaghetti Bolognese. So, es geht heute weiter und ich habe fast das Gefühl, und das Spiel ist wieder so ein streamer-unfreundliches Spiel, wo ich irgendwie Verzögerung habe. Ich muss schnell schauen, ich habe einen neuen Monitor und eine neue Auflösung. Ich hoffe, es liegt nicht an dem. Ich ruckele ein bisschen. Vielleicht bekommen wir das noch in den Griff. Lieber Chat, ich hoffe es doch. Habe ich sagen, ja, wir spielen Guardians of the Galaxy weiter, wenn es noch flüssig läuft oder es bei euch flüssig ankommt. Bei mir läuft es schon flüssig. Muss mal schnell schauen, ob ich da etwas tweaken muss. Weil was die Änderung ist, die ich gemacht habe, ist, ich habe einen neuen Monitor, der ist ein bisschen höher aufgelöst. Das ist jetzt 14, 1440p und vorher hatte ich 1080p gehabt. Und ich weiß nicht, ob es auf Performance schlägt. Im Moment bin ich mehr oder weniger flüssig. Schnell einen Check machen. Ja. Lieber Chat, bin ich verzögert? Ist der Ton und das Bild verzögert? Kann das sein? Ah, ich muss schnell schauen. Einstellungen. Grafik. Was könnte man denn da? Gut, ich könnte. Nein, das geht auch nicht. Ich könnte auf Mittel. Dein Kopf ruckelt. Ja, ich weiß. I'm so sorry. Ich probiere es schnell zu lösen. Ich kann da schnell auf Mittel gehen. Irgendwie bin ich verzögert. Wieso bin ich verzögert? Ich gehe mal schnell aus dem Spiel raus, einen Moment. Probleme über Probleme. Hä? Das ist nichts Neues bei diesem Spiel. Also, ja, es liegt auch daran, dass ich halt streame. Vielleicht liegt es auch an meiner Hardware. Jetzt ist wieder gut. Kaum habe ich das Game zu, ist alles wieder super, oder? Okay, wir probieren es nochmal. Wir probieren das nochmal. Und was ich noch wollte sagen, bin mir nicht sicher, ob wir heute das Spiel sogar fertig schaffen. Letztes Mal haben wir den Fin Fang Foom geholt, also besiegt. Und ich glaube, die Idee ist, also er ist jetzt irgendwie freundlich gesinnt, der Fin Fang Foom, und ich glaube, der kämpft noch mit uns mit, irgendwie so. Ich glaube, es geht langsam Richtung Schluss. Also vielleicht weiss es jemand vom Chat, vielleicht hat es jemand schon mal gespielt. Aber da bin ich gespannt, wie lange wir noch haben. Ob es vielleicht in diesem Stream noch Platz hat, ob es vielleicht sogar eher einen kurzen Stream gibt. Oder ob wir doch noch zwei mitmachen. Finden wir alles raus. So, jetzt noch schnell. Was kann ich jetzt umstellen? Ihr seht jetzt gerade nicht, aber ich bin da schnell in der Grafikeinstellungen, die vor dem Spiel kommen. Da sage ich jetzt einmal. Ja, da ist es jetzt schon auf Mittel. Ich gehe sicher nicht auf niedrig. Hallo? 120 FPS Limit. Bin mir nicht sicher. Ich probiere es jetzt einfach nochmal. Ich starte es nochmal. Man sagt immer, never touch a running system. Ich musste meinen Monitor ersetzen, weil mein alter nicht mehr wollte. Und natürlich kaufe ich mir dann die neueste Generation, die ein bisschen höher aufgelöst ist. Mal schauen, vielleicht geht es jetzt. Jetzt ist im Moment ist es nicht verzögert. Capture funktioniert. Okay. Vielleicht gibt es heute noch einmal Gameplay, lieber Chat. Übrigens, wenn wir schon bei dem sind, das ist eigentlich der perfekte Ort, um schnell zu sagen: Ich bin der Troy. Hä? Wenn der Troy Guardians of the Galaxy spielt, dann ruckelt. Nein, Troy, ich streame auf twitch.tv/TroyHammeren und das ist dort schon der Running Gag. Hä? Mit, es gibt auch noch Gameplay. Und ich bin schon wieder verzögert. Komisch. Ich glaube, wir gehen auch mal ein Spiel rein. Ich weiß nicht, was das Spiel genau im Ladebildschirm macht. Sonst behaupte ich einfach, du würdest dich ruckartig bewegen. So, das ist genau so, so bewege ich mich auch in echt. Lieber Chat, das ist alles normal. Ein bisschen komische Gelenke. Nein, wir probieren es, glaube ich, einfach mal. Es ist jetzt auch gerade nicht allzu schlimm, es ist sogar jetzt flüssig. Von dem her gehen wir auch mal ins Spiel rein. So, Lautstärke. Allein ist Musik im Titelscreen, das ist auch neu. Weil die meiste Musik ist da ausblendet. So, fortfahren, Szenenwechsel vielleicht noch. He? Oh yeah! Geil! Mantis, was ist auf Lamentis passiert, nachdem wir weg Schnell waren? Check machen. Als wir dich zum letzten Mal gesehen haben, war die Lage Ich glaube, am Anfang ist ja immer noch irgendetwas am Laden. Wir reden darüber, wenn du auf Aber der Toilette Chat, warst. Wenn irgendetwas wirklich unerträglich ist, wenn irgendwie das Audio nicht gut ist, etwas zu laut, etwas zu leislich oder es ruckelt so sehr, dass du nicht mehr zuschauen kannst, bitte schreib es schnell. Wäre noch wichtig. Sagt jemand meinen Namen? Aber ich glaube, das Spiel ladet in diesen Sequenzen auch immer irgendwie etwas hinten nach und dann ruckelt es ein bisschen. Ja? Nein. So, also, wie gesagt, letztes Mal haben wir den Fin Fang Foom gefangen. Ich nehme nicht an, dass jetzt da der einfach im Schiff hockt. Ich weiß gar nicht, fliegt der jetzt neben uns? Da muss ich jetzt ganz schnell checken. Wo ist jetzt denn der eigentlich? Du Nahkampftechniken trainieren? Es ist Fliegt der mit oder so? den richtigen Namen sagst. Ich gewöhne Ich mag mich nicht mehr erinnern, was wir mit dem genau gemacht haben. Mörderische Zauberin. So hast du mich doch genannt bei meiner ersten Mission mit dem Team. Richtig, ich dachte, du hättest Peter Quill verhext. Mir fiel sonst kein Grund ein, Hat auch kein warum er Fenster. im Schutzauftrag eine Attentat Also, wir reden mal schnell mit den Leuten. He? Wirklich nicht? Kein Mantis, komm, erzähl mal. Auch verführen. Ui, Mantis, was machst denn du da? Ui. An mentaler Stärke. Mantis! Ich habe unglaublich viele Fragen. Ich weiß und ich habe so viele Antworten. Zum Jetzt Beispiel ist wieder, über jetzt haben wir das Audioproblem. Moment schnell, Moment schnell. Das habe ich nicht gemacht. Das mache ich sonst immer vor dem Stream. Das ist auch irgendwie normal, dass ich da schnell muss umstellen und dann wieder zurückstellen und dann habe ich das Knacksen nicht mehr. Oder das ist nicht bloß ein Ausschlag. Oder ja, das ist glutenfrei. Das waren jetzt nicht gerade die Antworten, auf die ich scharf war, aber vielleicht waren auch die Fragen schwach. Welche Fragen? Oh, nach Lady Hellbender fragen. Nach Lamentis fragen. Fragen wir schnell, was, ja, weil Mantis ist auf Lamentis zurückgeblieben, um eigentlich mitkämpfen oder mitverteidigen. Weil sie sind irgendwie angegriffen worden, irgendwie so. Wie Fragen war's wir auf mal, Lamentis, nachdem was wir weg passiert sind? ist. Du hast gesagt, einige würden überleben, aber das klingt jetzt nicht so toll für die anderen. Viele der Alten sind gestorben. Sie haben sich nicht widersetzt, aber auch das Versprechen nicht angenommen. Und jetzt schnell sie wieder pausieren. Ich glaube, ich kann noch etwas optimieren, was Performance anbelangt. Let's go. Es ist gegen ihre Natur. Tut mir leid. Muss es nicht. Das hat mir und den Kotati Zeit verschafft, die meisten anderen zu verstecken. Sie kommen zurück, wenn die Galaxie gerettet ist. Ach, du konntest sie in den Höhlen verstecken. Ich hoffe, du hast sie vor dem Nebel gewarnt. Okay, fragen wir noch schnell nach der Lady Hellbender. Wie hast du Lady Hellbender überredet? Hast du Lady Hellbender zu einem Treffen auf Maklu 4 überredet? Du warst nicht mal da, als wir beschlossen haben, hinzufliegen. Sie zu überreden, euch zu verfolgen, war kein Problem. Aber dazu, dir zuzuhören, Uff. das war hart. Uff. Es musste gruselig und mystisch werden und ihr Angst damit machen, was anderenfalls passieren würde. Gruselig und Vom Ende des mystisch. Universums erzählt? Und sie hat dir geglaubt? Oh nein, zuerst nicht. Aber als ich vom Tod ihrer wertvollen Monster anfing, dann aber schon. Sie konnte ja bei ihren Babys kein Risiko eingehen. Ich bin froh, dass du bei uns bist. Oh, schön. Ja. Du bist nicht immer froh. Warum nicht? Ja. Ab und zu bin Weil ich sie es dann- weiss. Was? Ich glaube, sie verscheißert dich, Quill. Das passiert nur ein einziges Mal, aber das ist so lustig. Sehr gut. Also Rocket, na, können wir da noch schnell mit dem Lama reden? Oh, sie bedankt sich, weil ihr Aiden Warsock losgeworden seid. Anscheinend mag sie mich mehr. Adam? Wow, okay. Ja, genau. Sie denkt in Blöken, schwer zu übersetzen. Skullöckchen. Und wie war die Reise mit Lady Hellbender? Musstest du eine Kampfrüstung anlegen? Oh nein, sie hat großen Respekt vor der Selbstbestimmung anderer Frauen über ihren Körper. Wir haben uns nur unterhalten. Sie hat nach dir gefragt. Wirklich? Sie wollte wissen, ob du ihr dein Bombenrezept gibst. Sir Groot hat in Gefangenschaft deine Fähigkeiten ohne Ende angepriesen. Ich bin Groot. Hat jetzt gesagt Sir Groot. Kumpel. Hey, sie kann mein Bombenrezept haben, wenn sie dafür bezahlt. Ja, schnell einmal checken. Ja, ein bisschen. Ja, ein bisschen ruckelt's, aber nicht schlimm. Hey, Rocket. Rocket, let's talk. Arbeitest du an was? Ich arbeite immer an was. Wir reden zuerst und nachher tue ich noch die Werkbank benutzen. Nein, du hast die Musik angemacht. Kann ich dann meinen Player wieder haben? Warum? Es läuft doch schon Musik. Genau. Also brauchst du den Player nicht mehr, um dich zu konzentrieren. Du könntest sie ausschalten. Ja, aber Welchen Teil von "Ich muss mich konzentrieren" hast du nicht verstanden? Worauf musst du dich denn da so konzentrieren? Auf etwas, das uns vielleicht durch diese Armada um die Sacrosanct bringt. Nur falls die Schädelgräfin nicht rechtzeitig auftaucht. Oh, und das wäre? Wart's ab. Gib mir einen Tick. Ich komme gleich. Also ich schaue mal schnell, ob ich etwas upgraden kann. Ich habe nicht allzu viele Teile gesehen gerade und ich habe das meiste schon upgradet. Auch das deutet ein bisschen darauf hin, dass wir Richtung Ende gehen. Wobei, drei Sachen wären noch um. Und drei nicht schlechte Sachen. Einerseits erhöht Maximum der Schildpunkte um 50% oder regeneriert Schildpunkte im Kampf schneller. Beides eigentlich gut. Da brauche ich nicht unbedingt. Das ist aber auch das Günstigste, aber kann ich mir trotzdem nicht leisten jetzt gerade. Darum ja. Was? Okay, gehen wir. Keine Upgrades heute. Hä? Vielleicht nachher dann noch. Jetzt. Das ist auch so etwas da. Jedes Mal, hä? Jedes Mal, wo ist er, der Drax? Drax versteckt sich. Jedes Mal lädt der Drax da die Hure. Schranktüren anscheinend richtig gern. Ja. Sie geht immer wieder auf, also mache ich sie zu. Aber sie geht immer wieder auf. Sie ist immer kaputt. Das ist eine universelle Konstante. Ha, wieder was gelernt. Die universelle Konstante ist, dass der Drax die Tür offen lässt. Das ist es, hä? Also. Mit wem haben wir noch nicht geredet? Schnell gucken. Da haben wir all. Wer ist im Cockpit? Niemand? Niemand? Gehen wir schnell in Frage. Ah nein, der Groot ist noch. Groot, komm, wir reden schnell. Das ist sicher ein gutes Gespräch, das wir führen können. Nochmal ordentlich gießen, bevor es losgeht. Haha, so gut. Ich nehme noch schnell einen Schluck Kaffee. Er würde jämmerlich aussehen in seiner Robe. Was? Was hat er gesagt? Groot will den großen Einiger gießen. Oh. Ah. Der vergossene Einiger. Der große Befeuchtete. Oh, wow. Oh, wow. Okay, ich gehe mal, bye. Ui, ui, das sind zum Trainieren, hä? Ich verzichte lieber, Drax. Ich will nicht vor dem eigentlichen Kampf schon erschöpft sein. Erschöpft? Aber das ist zum Aufwärmen. Keine schlechte Idee. Ja, also ich fände es jetzt eigentlich auch nicht schlecht. Verlassen. Was ist, wenn wir angegriffen werden? Dafür haben wir Geschütze. Es ruckelt ein bisschen, ja, ich weiß, ich weiß. Faro, grüezi wohl. Euch noch nicht vertragen haben. Schön, dass du da bist, geht's dir gut? Ich habe deine Discord-Nachricht gesehen, ich schaue da noch. Ich überlege mir noch etwas. Ja, es ruckelt. Ich habe es vorhin schon erzählt, ich weiss nicht, ob ich es in den Griff bekomme. Vielleicht ist es nachher besser. Ich glaube, auf dem Schiff ruckelt es eben immer ein bisschen. Und jetzt ruckelt es ein bisschen mehr. Und du hörst mich ja gar nicht, Faro. Hallo. Da kann ich nur sagen, winke, winke, Faro. Hallo. Ich sage es gleich nochmal schnell. Ich habe einen neuen Monitor, der höher aufgelöst ist. Und wahrscheinlich, ja, logischerweise braucht es ein bisschen mehr Leistung. Und darum ist es ein bisschen schlimmer. Aber ich hoffe, dass nachher beim effektiven Gameplay das noch wieder auf 60 FPS läuft. Der Sieg über Fin Fang Foom ist Beweis genug für meine Befähigung im Kampf. Ja, stimmt wohl. Ich bin nicht sicher, ob Lady Hellbender wirklich davon beeindruckt war, wie wir diesen Kampf geführt haben. Immerhin haben wir den Drachen versehentlich getötet, bevor Groot ihn wiederbelebt hat. Wärst du nicht Aha, das ist auch noch passiert, stimmt. Hä? Schlägt. Nur wenn er es ohne meine Hilfe schafft. Diesmal wird Raker untergehen, Gamora. Versprochen. Und ich verspreche dir, dass ich Nikki da raushole, was es auch kostet. Wir werden sie rausholen. Gemeinsam. Gemeinsam. Alright. Gute Einstellung, gute Einstellung. Und apropos Einstellung, jetzt gehen wir schnell auf Einstellung. Ah, das. Moment, schnell. Anzeigen. Das kann ich jetzt nicht ändern, oder? Mal das möchte ich schnell ändern. Dann gehen wir schnell auf 90 oben. Weil ich habe etwa 120 FPS bekomme ich hin. Jetzt lassen wir im OBS noch ein bisschen Performance-Führung. Mal schnell schauen, ob das funktioniert. Okay, let's go. Und ich bin. Ui. Ui. Schnell zurück ins Spiel. Oha! Hi! Ich bin wieder flüssig. Geil. Also. Ich glaube, das hat genützt. Maximal 90 FPS habe ich jetzt. Das stört mich nicht. Dafür haben wir flüssige 60 FPS. Sehr schön. Chat, könnt ihr schnell bestätigen, dass das bei euch auch jetzt flüssig ankommt. Geil. Vielleicht gibt es ab und zu gleich noch Ruckeln, wenn das Spiel irgendetwas ladet wahrscheinlich. Was haben wir da? Das haben wir schon mal angeschaut. Das haben wir auch schon mal angeschaut. Es sieht flüssig aus. Yay! Geil! Also, let's go. Dann würde ich sagen, wir schauen jetzt noch schnell, ob wir etwas Neues haben, da, was wir anschauen können. Ich glaube es nicht. Haben wir mit allen geredet? Ich glaube es. Dann würden wir mal weiter. Ab ins Cockpit, oder? Okay, das Ende ist nahe. Nein, stopp. Was, das Ende ist nah. Die Mächte der Galaxie sind nahe. Ich muss gleich. Yay! Geil. Oh, okay, ja stimmt. Das ist ja gewesen, hä? Da wären wir wieder. Kapitel 14 ins Feuer. Täusche ich mich oder ist die Flotte jetzt doppelt so groß? Du täuschst dich. Mindestens dreimal so groß. Die größte, Ja, die ich je gesehen habe. sie ist wirklich gewachsen. Und jetzt? Lichter aus, Triebwerke aus und warten, dass Lady Hellbender auftaucht. Ui, ui. Ui. Ist denn sicher, dass sie kommt? Sie ist eine Frau von Ehre, eine Königin. Sie muss nur ihre Truppen sammeln. Und wie lange braucht sie dafür? Zu lange. Oh, was passiert da? Wir dürfen nicht zu spät kommen. Wir müssen die Galaxie retten und Nikki. So oder so, wir müssen da rein und dieses Ritual unterbinden. Mit dieser Flotte nehmen wir es allein nicht auf. Kleiner Struppi! Rocket! Hey, Rocket, Was machst du da, Mann? What are you doing? Sacrosanct, dieses Ritual aufmischen, habe ich recht? Klar ist, dass wir hier draußen draufgehen würden. Also sorge ich für eine lautstarke Ablenkung. Mein Walkman! Der bläst denen jetzt gleich deine komische Musik überall um die Ohren und während die suchen, wo das Gedudel herkommt. Schlittern wir ohne Triebwerke lautlos vorbei und gehen an Bord der Sacrosanct. Clever. Aber mein Walkman. Ich wollte auch wieder zurück haben, Rocket. Hä? Meinetwegen. Aber wenn wir gewonnen haben, holst du ihn mir wieder. Genau. Und jetzt komm rein! Weil das ist der einzige Walkman, den es wahrscheinlich gibt. Gut, nein, wenn ich auf die Erde zurückgehe, ist es wahrscheinlich auch schwierig. Versucht mal, so einen zu bekommen. Okay, suchen wir uns Muss ich einen steuern? Ich weiß gar nicht, ob ich muss steuern, glaube ich schon. Tu doch nicht so überrascht. Also wir gleiten jetzt hier easy peasy, hä? Musik zurückholen, sobald es Durchs hier Zeug durch. Hä? Sorry, Quill. Sie werden sie wahrscheinlich in Stücke schießen, wenn sie sie gefunden haben. I'm a leaf in the wind, hä? Sorgen, dass dieses Opfer sich lohnt. Für die, die es kennen. Wir es bitte anders nennen. Aber irgendwie. Okay. Oh, irgendwie, okay. Ein bisschen kann ich schon steuern, aber irgendwie. Ich komme nicht raus. Ich habe jetzt noch die Ansicht vom Walkman. Kommen wir nicht raus. Kommen wir nicht raus. Warum flüstern wir überhaupt? Oh, sorry. Sorry. Ich weiß, dass sie da draußen sind, aber sie hören uns nicht durch den Schiffsrumpf. Trotzdem flüsterst du noch. Weil ich nicht der sein will, der die verflagte Schuld hat, wenn sie es doch hören. Aber sie können nicht. Also ich glaube, ich kann da nicht viel steuern, oder? Also ich kann da schon, ja, etwas machen, aber das bringt ja nicht. Sorry, sorry. Also erinnert mich jetzt an Rebel Assault. Steuern ist nicht. Das kenne ich gar nicht. Rebel Assault, schon. Ja, aber das ist wirklich, ja, ich kann ganz minimal kann ich da, man sieht es ein bisschen links und rechts machen, aber da bringt ja nichts. Was? Oh, wow! Das war aber der Fin Fang Foom, oder? Wow! Ja, Lady Hellbender ist eingetroffen. Und auch mal den Walkman gefressen, oder? Geil! Der Galaxie. Kommt raus aus eurem Versteck. Die Monsterlords von Seknarf 9 dürsten nach Krieg. Wir verstecken uns nicht, Wir schleichen. Weil wir lebend an Bord der Sacrosanct kommen müssen. Dann werden wir hier draußen so viele abschlachten, wie wir können, während ihr euch hineinkämpft. Fresst, meine Kinder! Brecht ihre Also. Panzer auf und ergötzt euch an dem süßen, weichen Fleisch darin. Also jetzt geht's ab. Das ist so Metal! Also gut, wir fliegen mal. Hä? Müssen wir mal schnell schauen, Ausweichrollen, schiessen mit RT. Oh ja, sorry, schiessen mit RT. Hey, Leute, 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 Leute. Ich muss zuerst einmal wieder die Steuerung in den Griff bekommen. Ja, das war ein bisschen falsch gewesen. Wenn du uns umbringst, Quill, dann bring ich dich um. Ich bin zu alt zum Sterben, Quill. Ja, die Steuerung habe ich gerade nicht im Griff. Hä? Wie man merkt. Schicksal der gesamten Galaxie steht auf dem Spiel! Wir schaffen das, Peter! Oder wir sterben dabei! Ich hab den Typen erwischt! Wir müssen nur hier rein. Easy peasy. Easy peasy. Habe ich da noch einen Schub? Ah, Schub, den habe ich vermisst. Mein Gott. Viele Geschütze! Entweder erledigen oder umgehen, aber wir müssen da durch. Erleg. Einfach durch. Einfach durch. Peter Quill, bring uns rein! Das wollte ich auch gerade sagen! Let's go. Bye. Wir sind drin. Oh, was hat denn der für ein Outfit da? Ist etwas Neues? Habe ich etwas verpasst? Ah, okay. Macht Sinn, hä? Zu den Wachen, der Feind nähert sich. Jetzt muss ich mich auch zuerst wieder an diesen Kampf gewöhnen. Lieber Chat, ich habe das am Anfang einmal gar nicht im Griff. Hä? Schnell ein bisschen leisiger machen. Mega-Fähigkeit freigeschaltet. Gabe der was? Florae. Florae. Groot hat bei der Wiederbelebung von Fin Fang Foom gelernt, seine eigene Essenz anzuzapfen, und kann das nun auch bei allen außer Gefecht gesetzten Wächtern einsetzen. Wenn du stirbst, während diese Fähigkeit verfügbar ist, belebt Groot dich wieder. Interesting, interesting. Rocket, ein Zeichen von Warlock? Ja, mein Tracker zeigt Moment schnell, liebe Leute. Nur mal schnell die Lautstärke noch ein bisschen anpassen. So. zentralen Felsformation an. Wir müssen raus aus diesem Hangar. Sag das denen! Also, gehen wir schnell da runter. Lady Hellbender ist Komm, Drax, mach du schnell. Die Kirchis haben bestimmt gebetet. Gamora. Keiner wird's kommen sehen! Ja, irgendjemand. Ja, Groot, ich bin sicher, Sie wissen genau, warum wir hier sind. Ihr habt's gehört. Immer drauf, bis sie Komm, Drax, rühr das Ding um. Keine Ahnung, wo du rührst. Da hinten, gut. Da hat's noch Gegner. Sehr schön. Okay, da geht's ab. Groot, schnell. Wir sind die einzige Hoffnung der Galaxie. Rocket. Gamora, mach du mal deine Spezialdings da. Drauf, Groot! Ich vermisse grad wirklich meine Songs, Rocket! Wir wissen seit Gott Ja, schon ein bisschen. He? Also wir haben ja sonst nie Musik gehabt, aber ich glaube, da, der Quill braucht schon ein bisschen Musik, oder? Natürlich glaube ich an Wir uns. haben hier noch Spezialschüsse. Ich muss da schnell ausprobieren. So ist das gewesen. Nützt aber nichts. He? Lady Hellbenders Auftritt war ein ziemliches Spektakel. Ich wünschte, Foom hätte meine Songs nicht zerkaut. Ich wette, sie explodiert. Zack, da noch ein bisschen Nahkampf. Wow, nice, Drax. Hey, Mistschädel! Wir sind nur wegen der Erfüllung hier. Schön gemacht mit Oh, shit, okay. Schnell einisch Groot, bitte alle fesseln. Dann einisch noch ein bisschen Flächenschaden. Was jetzt? Einfach alle drei. Let's go. Spürst du das? Was jetzt, Peter Quill? Mit Inbrunst! Ich vermisse grad Meine Fähigkeit vielleicht noch. Let's go. Zu schätzen, Peter Quill! Die Fähigkeit finde ich auch immer noch die geilste. Schnellschuss, oder? Das ist echt geil. Wir sind doch die Wächter, oder nicht? Du siehst, hä? Du magst einstecken. Zeit zum Anwenden. Zerquetscht sie, Drax! Wo haben wir? Wo haben wir Gegner? Ja. Verschwinden wir von hier. Wie nah sind wir dran? Überhaupt nicht. Deshalb müssen wir in Bewegung bleiben. Oh mein Gott. Oh mein Gott, okay. Uns den Aufzug gebracht. Also, da machen wir schnell eine Groot. Ja, sie stehen halt nicht zusammen, hört auf. Spezialangriff, bitte, einisch gut. Great, der Elite-Spieler ist völlig ungeschützt. Heizt ihn jetzt ein! Schnell. Tuana. Ist die Zeit zum Angriff! Eine Verschnaufpause, Groot! Was zur... Der Druck deine Teammitglieder! Wir sollten die Verbindung irgendwie durchtrennen. Zeigt uns einer von euch Flarkern, wo die Ritualkammer ist! Wir wollen die Eröffnungszeremonie nicht verpassen. Jetzt hast du gedacht, was ist das? Das ist ja der Rocket, mein Gott, mit seiner Spezialattacke. Dude, du gehst mir auf den Sack. Ja, hast du schon mal gesagt? Was machen wir mit dir? Gamora. Komm, Gamora. Gamora! Fein gehackt, sehr gut. Wir sind instabil. Vielleicht sollten wir uns da nicht neben sie stellen! Peter Quill! Ja, einisch. Diese Narren! Na gut, der hat das Schild, hä? Holt den Flieger runter. Er heilt den Rest. Das ist Drax. nicht fair. Ja, schnell Groot. Drax, let's go. Das ist dein Ende! Er ist auf dem Rhythmus. Schlagen wir ihn nieder. Das ist unsere Chance! Unfair! Er verstärkt jeden außer uns! Dann steck ihn in einen leichten Sack. Problem, Lösung. Der Zauberer beschützt die anderen! Ja, also der Zauberer, hä? Das ist es. Sehr schön. Flieger heilt die anderen. Worauf wartest du? Schieß ihm ins Gesicht. Bin dran! Bin dran, hä? Der Freak repariert den Rest. Oh, der Drax ist down. Komm, jetzt geht's noch auf die Schnauze, komm. Oh, da hab ich... Wow, ich hab... Siech! Nein, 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 nein. Unterstützung gekommen. Großartig! Der Typ hat mich massiv genervt! So, jetzt hört's da, Gott verdecken. Gamora schnell. Wie ein heißes. Der hat Sie kann von überall angreifen. Erinnere mich daran, nochmal die Formationsübung durchzugehen! Binde sie an, Groot! Lass ihre Lichter ausgehen! Also gut. Ich bin, glaub, wieder ein bisschen warm geworden mit dem Gefecht. Hört auf, Groot. Kommt rein hier. Man muss am Kopfverdeckel viel machen, hä? Und man hat so, ich habe jetzt inzwischen so eine grosse Auswahl an Angriffen, dass ich mir gar nicht weiss, was soll ich jetzt machen. Ein guter Zeitpunkt, um uns für die Schlacht zu entkleiden. Nein, das ist Was? Nein? Zeitpunkt. Nein? Drax, nein. Er kämpft gern nackt. Ach, Jesus. Aber was mich jetzt gerade wundernimmt, wenn wir beim Thema nackt sind, habe ich noch Punkte, die ich verteilen kann. Schnell gucken, Fähigkeiten. Wie viel? Ja, ich habe 0 Fähigkeitspunkte. Ich glaube, ich habe auch etwa alles freigeschaltet. Ich schaue schnell. Ja, ich habe alles freigeschaltet. Das deutet auch wieder darauf hin, dass wir am Ende sind vom Spiel. Jetzt noch schnell schauen, kann ich euch jetzt wirklich nicht andere Outfits verpassen? Gut, komm. Und leg das an. Viel besser. Ja, das. Das ist jetzt da, wo alle anhaben. Goldene Weste. Ja, so gut. Nein, Rocket, komm. Da nehmen wir unser eigenes Outfit mit. Beim Quill gefällt es mir nicht schlecht. Gut, ich finde das Original-Outfit vom Quill halt auch immer noch am besten, muss ich ehrlich sagen. Aber wir lassen es jetzt da mal auf goldig. Goldlord, hä? Gamora, du bekommst wieder da dieses Metal-Outfit über. Das ist ganz einfach. Drax, du bist nicht nackt. Und ich glaube, auch dir passt das Gold-Outfit am besten. Darum lassen wir jetzt das so. Schnell begutachten da. Rocket, das ist auch geil, oder? Schaut euch mal den Rocket an. Das ist echt genial. Jetzt! Das ist eine knifflige Frage mit vielen Antworten, Star. Wie können wir sicher sein, dass sie Warlock nicht konvertiert haben? Es würde erklären, warum sie ihn gefangen genommen und nicht einfach getötet haben. Und es wird jede Menge Ihn entkonvertieren. Er hätte uns Ja, fast das alles tönt nach einem fertig gemacht, Plan, als er hä? traurig war. Wenn sie ihn umgedreht haben, dringen wir auch in seinen Geist ein und reparieren ihn. Also ich spring nicht in das Versprechen dieses Freaks. Stellt euch das mal vor. Spiegel, soweit das Auge reicht. Kämme ohne Ende und billige Haarpflegeprodukte. Du benutzt auch Haarpflegeprodukte. Ui. Mantis, nicht trudeln! Warum trudelt sie? Warum trudelt sie? Kümmert euch nicht darum, wie ich. Also gut, also gut, also gut. Ihr lernt bald neue Leute kennen. Die sind schon da, Mantis! Au! Was über mir? Die himmlische Madonna lässt grüßen. Vergehe! Es wird mir Spaß machen. Wenigstens hat Mantis die Milano nicht geschrottet! Noch nicht! Ich finde, das war eine durchaus kontrollierte Rolle. Für die Käferlady, meine ich. Das ist etwas, was ich nicht checke. Jetzt habe ich ihn anvisiert, plötzlich habe ich ihn amigs nicht mehr anvisiert. Diese Verwirrten! Die Leute kämpfen ohne jede Furcht. Sie sind dem Versprechen komplett. Hey, hier kommen wir durch. Kommst du, Quill? Also, cooler Rocket, let's go. Da muss ich. Wäre schön, wenn Warlock sich selbst befreit und uns einen Teil der Lauferei erspart. Wir sind nicht so weit gekommen, nur damit uns ein magischer Höhlenpenner den Kill stiehlt. Alleine kann er es nicht schaffen. Und wir auch nicht. Wir haben wieder so Rätselgeschichten da, hä? Wie ist das gegangen? Wie ist das gegangen? Ich weiss nicht, wie das gegangen ist. Moment schnell. Verkabelungsabdeckung, nicht gesichert, bitte. Wir werden beobachtet. Sag Hallo zu den Okay. Sind die immer noch wütend auf uns? Okay. So, chill jetzt mal schnell. So viel Unordnung gemacht haben. Tut es nicht! Groot, schnapp sie dir! Machen da ein bisschen Flächenschaden drauf. Halt ihn ein! Hey! Du Lümmel. Ein bisschen Nahkampf da, hä? Das dauert einfach ewig. Wow, okay. Wenn wir siegen, haben wir das erste Wahlrecht beim Bergungsgut, oder? Wenn wir siegen, machen wir Urlaub. Schnell schauen, was wir haben. Fleisch, Gamora! Ich habe das Gefühl, Cooldown ist kürzer. Kann das sein? Geschrottet! Noch nicht! Oh shit, okay. Treib sie zusammen, Groot! Drax, tritt ihn in den Arsch! Okay, Ich finde, sehr das war eine gut, sehr gut. durchaus kontrollierte Rolle. Für die Käferlady, meine ich. Wollen die nicht sagen uns, wo Warlock ist? Ja, Sie machen nicht den okay. Eindruck, als wollten sie plaudern. Nice Teamwork, nice. haben wieder Unordnung gemacht. Ich bin Groot. Und das ist da, wo wir am besten können, Gamora. Ist ein großer Kult, die haben bestimmt Hausmeister. Noch schnell schauen. Loot-Check. Loot-Check, sehr wichtig hier in diesem Spiel, hä? Wobei, ja mal, wieso nicht? Ich würde gerne Vielleicht können wir einmal noch etwas upgraden. Was ist das? wenn Fin Fang Foom anfliegt, um sie zu verschlingen. Wahrscheinlich haben wir genauso ausgesehen. Unsinn, wir haben die ganze Zeit über Wahrscheinlich hat es kein Loot, oder? Nur du. Lassen wir es sehen. Uff. Ist das wirklich der effizienteste Weg? Und da weiß ich nicht. Lass mich raten. Er ist der Einzige, bei dem wir eine Überlebenschance haben. Was? Du kannst die Zeitlinien auch sehen? Ja, durch das, dass sie die Fähigkeit hat, Mantis, vertrauen wir ihr jetzt einfach mal, hä? Auch wenn sie ein bisschen unsicher ist. Let's go. Oh gut, da kommt die Putzkolonne. Der Dreck ist da hinten, Jungs. Ich glaube nicht, dass diese Leute Hausmeister sind. Zerhack sie! Letzte Bestellung. Ui, okay. Was uns vor Warlock ist? Das müssen sie gar nicht. Der Tracker funktioniert einwandfrei. Pulverisier sie! Ja, ich bin mir jetzt gar nicht sicher. Zuerst die mit dem Schild. Ich glaube schon, hä? Und Rex, rühr da mal das Zeug um. Einen offiziellen Schneider? Mach sie fertig, Drax! Überleg nur, was für ein Chaos Lady Hellbender jetzt veranstaltet. Naja, wir fünf machen hier drin auch ein Also das Cooldown ist jetzt schon recht kurz geworden, oder? Vielleicht täusche ich mich auch einfach. Vielleicht kommt es mir nur so vor. Wenn wir siegen, haben wir das erste Wahlrecht beim Bergungsgut, oder? Das sieht Lady Hellbender möglicherweise anders. Ich glaub, Kopf Volle Teier, geil. Seelen wissen nicht, wann Schluss So, fertig da, rumgesnipern. Ich würde es so Was gerne. machen wir mit dir? Einfach völlig Overkill, oder? Das ist geil. Hat Mantis die Milano nicht geschrottet! Die Insektenhexe wird sich als fähige Pilotin entpuppt. Oh, okay, kommt Rex, rühr da schnell das Zeug um da. Zu ihm, Drax. Sehr schön, sehr schön. Ich bin bereit zu zerstören. Oh, Teamwork. Zack, sehr gut. Ich finde, das war eine durchaus kontrollierte Rolle. Für die Käferlady, meine ich. Bis auf die Knochen. Komm, Groot noch schnell einisch. Nice. Very nice. Du sagst es, Kumpel. Sie werden mit allem angreifen, was sie haben. Und wir weichen aus. Wir weichen aus, okay. Ah, na also, hier geht's. Gleich nochmal schnell Check machen. Loot, irgendwas, irgendwo. Was bedeutet das wütende orange Licht auf deiner Steuerung? Welches? Das unter dem Klebeband. Oh, jetzt ist es gelb. Und jetzt wieder orange. Ignoriere es einfach, Mantis! Okay, das hat jetzt niemand gesehen. Abgelenkt. Klebebandprivilegien entzogen. Es ist mein Klebeband! Lokal, ja, okay. Können wir mit dem denn etwas machen? Ich bin Groot. Ja, ich riech's auch. Irgend so ein Kultzeug. Der Baum hat keine Nase. Doch, hat er. Der Baum hat keine Nase, da haben wir Loot. Hey. Störend. Geil. Vielleicht haben wir ja gleich noch eine Werkbank, die wir können brauchen. Mal gucken. Okay. Ich habe mich letztes Mal gefragt, was das für ein Symbol ist rechts oben. Ich glaube, das ist echt der Huddle, wo ready ist. Ja. Würde mit einem Knebel. Würde noch Sinn machen. Jetzt da ist Loot. He? Das ist wichtig, dass wir den holen. Oh, aber. Oh, okay. Flag, nein, aber sicher hat im Moment bei mir nicht die Haben wir noch Gegner da? Quill, ich wette, du könntest den Rest der Bodenplatten hochziehen. Schon? Mit meinem Superschuss. Schnell schauen. Ja gut, dann muss ich wahrscheinlich ein bisschen. Habt ihr diesmal das radioaktive Plasma oder nur den Wind abgekriegt? Den Wind! Oh, gut! Moment schon. Also, so geht das nicht. He? Aber ich frage mich jetzt schon. Was ist denn das da? Kann mit genügend Kraft entfernt werden. Echt kein Zuckerschlecken! Nicht ein Fußstück hoch! Aber. Ich bin beeindruckt. Okay, ich gehe. Aha! Ah, ich muss die aufziehen. Okay, eins nach dem anderen. Schnell abwarten. Jetzt muss ich auch genug schnell sein. Unsere Entschlossenheit nicht brechen! Siehst du, hab Ich will auch noch aufziehen. Gut mitgedacht! Haben Sie das eingeschaltet, nur um uns auszubremsen? Diese Oh, bitte! Also, let's go. Ich weiß jetzt gar nicht, aber ich glaube, ein Upgrade könnten wir nachher schon noch machen. Oder haben wir noch zu wenig? Nein, wir haben wahrscheinlich zu wenig. Also, wir gehen, schaffen wir da? Zuerst hier rüber. Ist dort auch noch laut? Eins nach dem anderen, hä? Plattform für Plattform. Easy peasy. Let's go! Okay. Da haben wir nichts. Wo kann ich dort hindern? Ich muss schnell schauen. Dann stell du dich vor mich. Wir kommen wieder nicht vom Fleck, weil ich da immer überall weglooten, oder? Ah, das ist nichts, hä? Hier ist nichts. Geil. Wow, nein, nein, nein! Peter, hab dich fest, oh mein Gott! So, nochmal schnell warten. Einfach in den Boden, Kumpel. Ja, du solltest schon eigentlich kein Problem haben, oder? Groot. Und aufziehen. Okay, nachher gehen wir rauf. Gehen wir schnell ganz. Oh, das wird aber irgendwie hure knapp, oder? Ich muss mir da schnell anschauen. Können wir da mit dem Ding noch etwas machen? Ja, da wird knapp. Das wird scheiße knapp. Oh, huhu, okay. Never mind. Das voll gerocket. Ich hab plötzlich das Gefühl, als wäre ich wieder auf Seknarf. Immerhin regnet es nicht. Weißt du, wo sind ihr denn? Was mache ich da? Habe ich den falschen Weg genommen? Rüber, oder? Aber da rauf wäre irgendwie aber schon noch irgendwie eine Option, oder? Komme ich da rauf? Ich muss das schnell probieren. Nein, ich komme nicht da rauf. Dann gehe ich da rüber. Hatte ich einen Weg gehabt da rauf? Irgendwie bin ich nicht dort, wo die anderen sind. Einmal Rocket, da bist du. Gottverdeckt. Da wird es sich sicher laut, oder nicht? Okay. Der halt nicht. Wow. Was ist jetzt los? Ja, wollt sie euch! Mist! Großartig! Jetzt? Wo ist er? Der Rocket sieht echt so gut aus mit seiner Sonnenbrille und seinem Anzug. Ah, hab ihn. Goldjunge ist da drüben. Also, so haben wir den Warlock. Genau, wir spazieren jetzt durchs All. Ist unsere einzige Option. Tja, ich hab da eine Theorie. Yep, künstliche Schwerkraft. Okay. Klar, so ein großer Wow, okay. Erwartungen und so. Speziell. Mann, ist das abgefahren! Stopp! Ich versuche mir gerade das Gefühl vorzustellen, wenn du das machst. Sicher Strub. Okay, los, los, los. Wow, okay. Seht ihr? Nichts dabei. Es hat ein bisschen etwas von Inception, hä? Ich glaube, da gibt es auch so eine Szene, wo sie das etwa so machen. Ja, das Signal kommt von irgendwo in diesem verdammten Riesenfelsen. Okay, es geht los. Okay, ich nehme an, da haben wir noch ein bisschen Kampf und so. Der Schrotthaufen feuert auf unsere Monster. Feinde voraus, Peter Quill. Okay, alles klar. Sie haben uns noch nicht gesehen. Also, wie fangen wir den Kampf an? Komm, zeig was. Ja, okay, jetzt haben sie uns gesehen, geil. Drax, schleudern! Wir sind noch immer ziemlich weit vom Altar. Oh nein, Rocket, das war eigentlich der falsche Moment gewesen, um da das zu machen. Ah, das explodiert nicht direkt, okay. Komm, Drax, geh rein. Gamora, du auch. Jede Menge Sprengsätze da draußen. Gib mir Bescheid, bevor du sie zündest! Ich werde da schnell, okay, bis ich da meinen Angriff gefunden habe, sind schon alle tot, oder? Vorsicht! Sie könnten versuchen, uns einzukesseln! Sollen sie es versuchen? Ich werde sie alle erschießen. Die halten wir uns! Ganz gut, aber mein Abzugsfinger ist von der vielen Ballerei schon ganz taub. Okay, Gamora. Den können sich verflachen. Geschnitten! Ah, der hure Seich hasse. Oh, ist ja das mit dem gegangen? Draußen anfangen sollen! Hier kann ich auch sehen! Ah, shit, shit, shit. Ich hasse das. Schnell eine Group, bitte. Wenn bloß diese Ja, das geht nicht, hä? Rüstung nicht wäre! Du sagst es, erledigen wir den Kerl! Was jetzt, Peter Quill? Come on, come on. Ich gehe mich da mal schnell um jemand anderes kümmern. Die Kirche ist besorgt! Sie hetzen Nova auf uns! Die wird noch viel besorgter sein, wenn wir sie vermöbeln! Die Ablenkung des Hexers fordern meine Geduld heraus. Hilfe, kann sie nicht abschirmen. Ah, das hure Schild. Hey. Willst du ihn erreichen? Nein. Mal, vielleicht. Danke, Quill. Das war knapp. Nicht zu sehr verteilen! Mann, zu diesem Gefecht ist die gesamte Galaxie erschienen! Nein. Ist ein bisschen mühsam gerade. Ein bisschen mühsam. Komm. Schild durchdrungen! Endlich. Ich hab Wow. Alles für dich! Hätten wir hier draußen anfangen sollen? Ich wollte eigentlich da den Drax mal heilen. Komm, wir machen schnell einen Huddle. Haben wir keinen Huddle zur Verfügung? Haben wir nicht, hä? irgendwie wünschte ich, wir wären mittendrin. Peter Quill, entfestle dich gegen diese Narren. Du schuldest mir was, Quill. Was für Drax! Schalte sie aus! Die alle! Rocket! Oh Mann, seht euch die Geschütze an. Konzentrier dich auf die Bodentruppen, Rocket! Wenn's nicht der Schild ist, sind's die Minen! Okay, haben wir da noch Finisher? Nein, haben wir nicht. Elektrokorpssoldat muss als nächstes weg. Reiß sie auseinander! Aber ein von den Nova-Corps ausgeschaltet! Ich muss, glaub, Bringt man den Vernunft! dass ich da noch irgendetwas mache, also zusätzlich. Bleib weg von den Minen! Ich habe das Gefühl, das hört nicht auf. Da. Ich bin bereit! Brauche nur eine Lücke! Achtung, er hat Minen. Okay, ich muss mal schnell schauen, muss ich da irgendwas machen? Vorsicht! Was kann ich da machen? Uns einzukesseln! Ich kümmere mich um die Bodentruppen. Kann jemand diesen verflagten Schild knacken? Ich glaube, der Elektrotraumaturg hat Mal solltest du Priorität. vielleicht ausweichen. So, sehr gut, Rocket, sehr gut. Ich glaube, das nützt ein bisschen etwas. Immerhin sind wir an dem Ventilator vorbei! Aber nur knapp! Fast, Drax! Ich bin dein Ende. Gleich geht's Okay. Das habt ihr nun Sehr davon, gut. ihr Misthüpfer. Rocket! Denkst du dir diese Wörter nur aus oder bedeuten sie wirklich was? Sie bedeuten, dass ich es satt habe, beschossen zu werden. Gaffelstampfer! Nicht schlecht. Rocket. Das Türschloss da knacken, Rocket? Ja, überlass das mir. Du bist echt Genie von der Truppe. Rocket. Wow! Das Kontrollfeld Okay. ist hinüber. Aber ich habe eine bessere Idee. Moment. Aus dem Weg! Ah, sehr gut. Okay, So wird's gemacht. Also Rocket hätten wir da nicht früher können brauchen, vielleicht. Während dem Kampf und so. Okay. Haben wir noch Loot? Weiß es nicht. Achtung! Da kommen neue Freunde! Festnageln, Groot! Oh, das ist das Falsche gewesen. Ich brauche da Plätzli. Wo sind die Plätzli? Sie hetzen immer neue Truppen auf uns! Und wir schießen sie ab. Mach sie fertig, Gamora! Oh, einfach nicht runterfallen, Quill. Einfach nicht runterfallen. Kraft hier draußen nicht abschalten können! Sie werden irgendwann rausfinden, wo wir sind! Wickel sie ein, Kumpel! Was immer ihr tut, fallt nicht! Vielleicht gibt's nur auf den Plattformen Schwerkraft. Freue mich auf unsere nächste Begegnung. Wow. Ein durchgedrehter Nova Corps-Soldat am Boden. Na also, hier geht's lang. Kommt schon. Okay, gehen wir weiter. Ich bin Groot. Wow! Monster erledigt! Heiliger Mist. Neuzugang für Monster Valhalla. Es war ein Heldentod. Mantis, wie läuft's da oben? So viele Tote. Ich kann kaum hinsehen. Die Bestien sind sehr tapfer. Halt einfach durch, okay? Wir machen gute Fortschritte. Ihr seid auch sehr tapfer. Bomben los, Rocket! Ich bin froh, hier an eurer Seite kämpfen zu dürfen. Nirgends wäre ich lieber! Ein durchgeknallter Weltraumbulle weniger. Ja, so bringt man den Vernunft bei. Ja, haben wir niemanden mehr, hä? Die Kirche hatte sie Machen wir schnell den da. nichts ändern. Sie hetzen immer neue Truppen auf uns. Und wir schießen sie ab. Jag sie hoch, Rocket! Schwer zu sagen, wie die Raumschlacht läuft. Oh, habe ich's verpasst? Geil. Was jetzt, Peter? Macht's gut, Nova Cornet! Ja, so bringt man den Vernunft bei. Ich bin Groot. Was? Ich bin Groot. Er will Was? wissen, wer die Leichen einpflanzt, zumal es hier keine Erde gibt. Ich verstehe nicht, was er. Er weiß das Die Leichen einpflanzt, okay, wow. Du Dummerchen. Wir stellen Bodennahrung her und im Weltraum gibt's keine Würmer. Ich habe Weltraumwürmer bekämpft. Okay, wir müssen hier irgendwie durchkommen. Offensichtlich sind wir. Oh, Quill. Versuch's mit deinen Blastern, Peter. Mit welchen? Mit welchen genau? Hier da. Feuer. Feuer und so, hä? Ja, vielleicht noch etwas. Ob alles ausgerechnet hier stattfindet. Man wird Bücher darüber schreiben. Also, lasst uns vorrücken. Peter Quill, ich fürchte, ich kann deinem Kind nichts tun, sollte sie für uns verloren sein. Natürlich würdest du das nicht zulassen, aber was, wenn sie uns keine Wahl lässt? Ich kümmere mich darum. Sensibel sein oder so, aber mit dem Kind ist irgendwas absolut oben. Ich werde mich darum kümmern. Auch wenn es bedeutet, Ich werde mich darum kümmern. Da wir Food besiegt haben, sollten wir auch auf Okay, andere sehr würdige gut. Bestien Jagd machen. Ich bin Groot. Groot sagt, auf Planet X gibt es ein echt unheimliches Monster namens Goom. Ein starker Name für ein schreckliches Monster. Oh, Quill. Okay. Danke, Kumpel. Hoffentlich läuft das so gut wie der alte Rettungsjob auf Sakaar. Weiß Okay, Rutschbahn, let's go. Besser als hier oben auf dem Tierkeller. jemand? Es ist nicht zu spät, um sich zu ergeben, Leute. Wir werden uns nicht ergeben. Nicht wir, die. Lasst die Blaster fallen und wir einigen uns auf Unentschieden. Oh, Moment schon. Tu ihnen weh. Gut gemacht, Kumpel. Heizen wir ihm ein. Angriff aufs Dachgesicht. Er heilt seine Freunde. Das ist nicht fair. Der Quadratschädel putzt seine Kumpel auf. Wir sollten die Verbindung irgendwie durchtrennen. Zerquetscht sie, Drax. Der Schamane taumelt. Eine Wow. Kein Überblick mehr. Seht doch, der Elite-Typ heilt seine Verbündeten. Worauf wartest du? Schieß sie mit. Eieieiei. Die Robe heilt ihre Kumpel. Das ist nicht fair. Irgendwelche letzten Worte? Zugmann wirkt einen Zauber. Nimm ihn ins Visier. Welches ist noch überhaupt? Weiß es nicht. Feind ist hartnäckig. Halt sie unten, Groot. Ich Ich bin Groot. Ja, auf das Flachgesicht, das seine Kumpel heilt. Was zur? Der Coach dopt seine Teammitglieder. Lasst nicht zu, dass der Flugmann sein Team heilt. Was ist das Gegenteil von heilen? Das sollten wir mit ihm machen. Sieht aus, als würde Danny den Massenselbstmord verpassen. Come on, come on. Zerlegen, bis ich dieses Kind finde. Achte darauf, dass du sie in die richtige Richtung zerreißt. So, jetzt nochmal schnell rein da. So einfach fallen. Achtung, er heilt seine Kumpel. Das ist nicht fair. Der Sieg mag einstecken, das ist unglaublich. Blitzmeldung! Hier drin ist es Wo ist er? Wo sie ihre Niederlage erleiden, ist unerheblich. Unfair! Er verstärkt jeden außer uns! Steck ihnen einen leichten Sack. Problem? Ich bin der Zauberer. Das ist das Gegenteil von heilen. Das sollten wir mit ihm machen. Come on. Vorsicht, Wächter, der da, der zeigt komme an meine Grenzen. Bin gleich bei Oh, da sind alle am Schwitzen, das ist nicht gut. Ja, jetzt geht's auf die Fresse. Ich... Er repariert die anderen. Drax. Hey, Halte der durch, Große Kumpel. braucht deine Hilfe, Quill. Halte durch, sehen wir's durch. Es wird Zeit, dass jemand eine Klinge spürt. Ja, Gamora muss mir schnell einen Überblick verschaffen. Da sind alle ein bisschen down. Nicht fair. Vorsicht! Der da wird hochgehen, wenn wir ihn beschießen. Obi Besser verwandelt ist sie in besser. Ja, einfach jetzt bitte alle einmal drin rein da. Ketter macht die Sache echt kompliziert. Ich helfe dir, Drax. Meine enorme Stärke wird zu wenig eingesetzt. Mach dein Ding, Drax. Leute! Er schwankt! Haltet ihn jetzt ein! Zeig mir den letzten Schlag. Da geht mir langsam ein bisschen auf den Sack da. Nein, danke! Nach dem, was ich dort gesehen habe, brauche ich Ich eine Therapie. Der Quadratschädel pumpt seine Kumpel auf. Mach keine Gewohnheit daraus! Die nächste Runde geht auf mich. Lass die verbessert Come on, jetzt aber. Das Gamora einmal beenden, bitte. So wird das gemacht! So, haben wir ihn. Haben wir ihn. Argus stirbt heute. Er kann nirgends mehr hinlaufen. Habt ihr gehört? Monster Danny wird untergehen. Dieser verflagte Kugelschwamm muss Sterne sehen. Was jetzt, Peter Quill? Wo? Was ist das für ein Ort? Eine Art Wartungszentrale? Auf der anderen Seite geht's wieder raus. Oh, die Action, hey. Wow. Sie haben sich ergeben. Wir hatten ein starkes Argument. Und wir haben sie gnadenlos besiegt. Ich rechne Oh ja. ständig damit, dass ein Monster durch die Wand kracht. Das wäre sehr, sehr schlecht. Bleiben wir in Bewegung. Ich würde diesen Bereich gerne verlassen. Ich kann die Schlacht nicht sehen. Weil du dann ja einen Blick auf Lady Hellbender verpassen könntest. Und auf Fin Fang Foom. Meinst du, Boom hegt einen Groll gegen uns? Wir haben ihn in seinem eigenen Bau besiegt. Er wird uns für immer als überlegen anerkennen. Schon. True. Aber es ist der Lady Hellbenders Haustier und sie hegt einen Groll. Das ist wahr. So, laut, hä? Ich habe es gespürt, dass da laut ist. Wie viel haben wir? Wahrscheinlich ist es gut, dass wir Ja. Warlock noch nicht gesehen haben. Upgrade verfügbar. Jetzt bräuchten wir auch noch Werkbank. Dann hätte er uns bereits angegriffen. Laut genug waren wir ja. Okay, es geht weiter. Ja, das sieht auch wieder nach dem nächsten Kampf aus, da, oder? Oh, was wir da haben. Ui. Okay. Dinger sind ja gebaut wie Ich bin in der Wand hin. Wir werden ihre Terminator sein. Ich bin in der Wand hin. Geil. Sonderlieferung von Hellbender, vermute ich. Unsinn! Sie vergeudet ihre Zeit nicht mit Geschenken. Come on, haben wir, ne? Fast, fast, fast. Stunden auf diesen großen Bock schießen. Drax noch einmal rein. Deine Kraft. Und finishen. Berserker haben sich früher in Brand gesetzt, um ihre Feinde einzuschüchtern. Sag jetzt bitte nicht, sie wären auch noch nackt gewesen. Ich weiß gar nicht, das. Bereitet dem Typen eine besondere Überraschung. Schnell alles ausprobiert. Zerschnetzelt! Ich frag mich, ob diese Dinger Schmerz empfinden. Sie scheinen überhaupt nichts zu empfinden. Ach, die nerven sogar, wenn sie in Flammen stehen. Ja? Also, ich sehe sie gern brennen. Wir müssen schnell schauen. Was haben wir da? Ich bin froh, dass Sie hier sind und auf unserer Seite kämpfen. Aber ich hasse es, dass diese Monster als Waffen eingesetzt werden. Und ich bin bei sowas Experte. Sie kämpfen für ihre Königin. Das macht es nicht besser. Ich muss dir ein Kompliment machen, Peter. Wirklich? Dein verrückter Plan funktioniert tatsächlich. Ich hätte nie gedacht, dass Lady Hellbender hier auftaucht. Ich war nicht sicher, ob wir Foom finden würden. Oder ihn. Anerkennung teilen, let's go. Aber wir haben das geschafft. Sind das Team, hä? Du hast uns alle zusammen. Gärtner der Galaxie. Gegen unser besseres Wissen. Das liegt daran, weil ihr alle so wenig wisst. Hey, seht euch die Schurken an. Oh, hey. Sagt mir, dass wir bald da sind. Wir sind weiter weg als bei deiner letzten Nachfrage. Gib mir nicht die Schuld. Ich bin nur der Typ mit dem Tracker. Drax, schleudern! Die mögen viel einstecken, hä? Denn zurückgehen wir nicht. Kein Rückzug! Wir stürzen vor! Komm runter! Lass mich dich erschießen! Zeig deine echte Hochjagd, Rocket! Wie oft habe ich dir jetzt schon den Hintern gerettet? Ich dachte, ich wäre erledigt, Mann! Wirf es, Drax! Wow, was ist jetzt los gewesen? Bin ich jetzt gerade gestorben? Gib sofort Peter Quills Kind zurück! Der Magus hat sie unter seiner Kontrolle! Wir müssen erst ihn töten! Es ist in Ordnung, um Hilfe zu finden, Peter Quill! Großes Problem, wir verlangen das! Auch ein Stress mit dem Nachladen. Seit wann kann ich jetzt so schnell schiessen? What the hell? Ich komme nicht raus. Ist das irgendeine Fähigkeit, die ich habe? Bereit! Spar dir deine netten Worte für später, Quill. Danke, Kumpel! Komm, jetzt muss da schnell jemand anderes das beenden. Da. Gut. Nicht sehr. Haben diese Freaks noch nie von Bahnen gehört? Wir würden eine Pause, gut! Ich würde sagen, ultraschwere Feuerkraft voraus! Ziele für Foom und Lady Hellbender. Der ist wie eine Fruchtfliege. Ich erwisch ihn einfach nicht! Wow, Quill, no! Gamora, schnell eine rein da. Passt auf, wo ihr hintretet! Hier liegt viel Groot schnell fesseln. Rocket schnell Flächenschaden. Und nachher Rocket, du bist noch beschäftigt, okay. Zeig ihn, Drax! Das ist deine Chance, Gamora! Hoffentlich gibt es einen Weg hier durch, denn zurück gehen wir nicht. Ich sehe mich um, sobald diese Typen aufhören, mich einen Kopf kürzer machen zu wollen! Ja, das ist, je mehr dass ich das schaffe, desto schneller wird es. Das ist das gewesen. Ich wusste, du bist zur Stelle! Der Flugtyp weicht meinen Schüssen aus! Drax, bitte einisch. Ich würde sagen, ultraschwere Feuerkraft voraus! Ziele für Foom und Lady Hellbender. So, jetzt geht's noch auf die Fresse jetzt hier. Okay, wie auch immer. Nein, sie verschafft uns Zeit. Die sollten wir nicht vergeuden. Für meine Bomben. Hol den Verräter runter, ich schlag ihm den Schädel ein. Ich versuche es ja. Ist ein bisschen schwierig da. Peter, Kontrolliert die Stege. Testet euch. Oh mein Gott, okay. Wie gehört, gehen wir taktisch vor! Mach Aufschnitt aus ihnen! Schlag sie zusammen! Passt auf, wo ihr hintretet! Hier liegt viel übles Zeug rum! Sie könnten ein taktischer Vorteil sein. nächstes Mal bist du auf dich allein gestellt. Diesmal trete ich noch nicht ab, kleiner Kumpel! Der ist wie eine Fruchtfliege! Ich erwisch ihn einfach nicht! Okay, der Sieg ist einfach stark da. Hä? Haben diese Freaks noch nie von Bahnen gehört? Achtung, da kommt was! Alright. Fin Fang Foom. Mit der Lady Hellbender. Ich glaube, das gehört dir. Ja, was? Quill! Hua! Episch. Episch. Ui. Sehr gut. Gefällt mir, gefällt mir. Alles soweit okay? Es war auch episch gewesen. Metal? Ja, der Metal kann man auch sagen. Ja. Wirklich. Geil. So, mach die Musik rein. Schön, dass du deine Musik zurück hast. Du hast sie doch in den Weltraum geworfen. Es hat funktioniert, oder nicht? Und alles heil. Bis auf mein psychologisches... Oh, habe ich den Huddle nicht können machen, weil ich das Teil gar nicht dabei hatte? Kann das sein? Ah, Vorsicht, noch heiß! Wir müssen da durch. Kannst du schneiden, Gamora? Ich mach das. Jetzt gehen wir noch zuerst laut. Ich glaube, da ist noch laut. Die hier nicht. Oder nicht? Hm. Gehen wir weiter. Mist, Riesenroboter! Oh, Kampf. Nach Kampf, nach Kampf. Hä? Geil. Mit Glaubensenergie, richtig? Und die kommt von Personen. Groot macht da schnell das Ding. Sehr gut. Hau sie weg, Rocket! Du bist dran, Als Lady Hellbender dein Gerät zurückgegeben hat, hat sie da meinen Namen erwähnt? Oh Mann, ich glaube, ich muss mich übergeben. Bilde ich mir das ein oder machen wir wirklich kaum Geld? Der flirtete da mit der Attentäterin. Oh, okay. Groot, zeig deine Wurzeln! Drax, erledige sie! Ich lasse mich hier nicht einsperren. Versuch niemals... Wer ist da am Schwitzen? Gamora. Wir müssen den Großen mit mehr Kraft angreifen. Sie versuchen uns hinzuhalten. Wir müssen wieder raus. Unser Gemetzel muss ziemlich effektiv sein. Peter Quill, hier drüben. Hey, Quill! Halt ihr Ich durch! glaub- Okay, ich glaube... Für das schwere Geschütz! So schnell den Drax geholt. Entschuldigt meine mangelnde Vorsicht. Ja, sehr gut. Immer dein Wingman sein! Was? Dieser Riesenroboter kann wirklich viel einstecken! Das Ding ist zäh. Wir müssen mit allem draufhalten. Ich sterbe hier drüben. Ja, Rocket, ich komme ja, komme ja. Der mechanischen Bestie gehen die Gliedmaßen aus. Ja. Ich lasse mich hier nicht einsperren. Ich würde dem Mann etwas... Ja, es passt. Rocket, wo bist denn du? Peter Quill, der Ah, dort. Unterstützung. Ja. Kumpel, ich bring Geht zum Kleinen, ist gut, ist gut. Steh auf, kleiner Kumpel! Kann da jemand dem alten Baum helfen? Okay. Stress. Nanux, grüezi. Ich bin gerade ein bisschen im Stress. Nanux, geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Jetzt, Peter. Groot, no! Komm, geht mal schnell alle rein da mit euren Spezialattacken. Jetzt habe ich es nicht richtig gemacht. Trächtige Geräte bezwingen. No! No! Okay, Quill ist tot. He? So geht die Geschichte zu Ende. Ah, jetzt kann ich schnell durchschnaufen. Ich merke, ich schaue dir schon ein paar Minuten zu. Sehr gut. Mir geht's gut, bin noch bei der Arbeit und selbst. Hey, mir dasselbe. He? Ich bin auch noch am Arbeiten, mir geht's auch gut. Jetzt muss ich schnell pausieren. Und ich glaube, es geht Richtung Ende da bei Guardians of the Galaxy. Gutes Ende. Ja, es ist jetzt auch einfach voll stressig. Es ist wirklich Kampf nach Kampf. Aber es ist mega geil gemacht. Sehr geil. So, machen wir weiter. Probieren wir es nochmal. Falls das wirklich ein Roboter Also gut, Groot, eine bitte, dann Rocket rein, schmeißt da das Zeug um. Sehr gut. Einmal, zweimal. Finishen da. Okay, oder so. Dann. Was machen wir mit dem großen Bot? Schlitz sie auf! Schnell alle mit der Spezialattacke rein. Ich mache auch mit. He? Ich mache auch mit. Als Lady Hellbender dein Gerät zurückgegeben hat, hat Let's go, let's go, let's go. Oh Mann, ich glaube, ich muss mich Finisher, Finisher, Finisher. Let's go. Gut, Nummer 1. Ich hatte gehofft, wir könnten hier durchatmen. Zum Ausruhen sowieso keine Zeit. Hörst du das? Bilde ich mir das ein oder machen wir wirklich Countdown? Anscheinend hat Groot Schnell ein bisschen Feuer rein da. Bleib bloß immer wachsam, wenn das Ding in der Nähe ist. Come on, come on. Ja, ja. Oh, das ist noch nicht fertig. He? hier nicht einsperren! Oh oh, Drax wird mörderisch. Wie im Kill. So, geht mir nicht auf den Sack da. Nein, es ist noch ein ganzes Stück, bis wir Warlock erreichen. Unterstützung, bitte! Ah, shit, ich muss da schnell weg. Was würde ich nur um? Ich bin echt schon wieder tot, das gibt's ja nicht. Oh, merci Groot. Merci Groot. Ich sollte ein bisschen mehr auf meine HP schauen. He? Peter Quill, entfessle mich gegen diese Narren! Hey Quill, Kuberry hat sich auf eine Beziehung eingelassen. Tödlich des Hammer! Oh, nice, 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 nice. Sehr gut, sehr gut. Hat sie da meinen Namen erwähnt? Weißt du, ich habe überhaupt nichts gehört. Wegen der Physik im All und so. Okay, jetzt hat mir der Groot gerade Dingern stecken. ja, das Leben gerettet. Merkwürdigste, was uns Sonst begegnet hätte ich nochmal können von vorne anfangen. Jetzt hört mal auf, redet euch. Ich möchte da schnell den Chat lesen. Toll, ich habe aufgehört, weil es mir zu wenig Kampf war. Uff. Ja, gegen Schluss, Nanux, ist definitiv etwas los. Dann gebe ich dem Game wohl doch noch eine Chance. Tu das, Nanux. Also ich kann es echt empfehlen. Gut, ich habe es von Anfang her gut gefunden. Am Anfang ist halt einfach mehr Story. Gut, die Story zieht sich eigentlich durch. Das Gelaber zieht sich durchs Game durch. Aber du hast am Schluss effektiv viel mehr Action. Ja, ging doch schnell. Wir haben die zu viel geredet. Ja, manchmal, muss ich schon sagen, ist es ein bisschen mühsam. Aber ich denke jetzt auch, wenn es einfach Singleplayer spielt, also es ist ja eh Singleplayer, ich würde damit sagen, wenn du es nicht streamst, dann stört es wahrscheinlich weniger. Mir geht es wirklich manchmal ein bisschen auf die Nerven, weil die sind immer am Schnorren. Und ich suche immer den Moment, wo sie nicht schnarren, damit ich schnell mit Chat kann reden kann. Und meistens muss ich dann eben wie jetzt pausieren, oder? Also ich weiss, was du meinst. Ja? Manchmal ist es ein bisschen zu viel Gelaber. Ich frage mich aber, ich habe es jetzt auf Deutsch, ich frage mich, ob es auf Englisch dann vielleicht noch ein bisschen besser ist vom Humor her. Weil Da wir Fum ich hatte schon ein paar Momente gehabt, wo ich das Gefühl habe, Bestienjagd der machen. Joke ist nicht übergekommen im Deutschen. Falls wir das, Das macht dann vielleicht eben auch noch ein bisschen Lady etwas aus. Hellbender ins Team einladen. Ich muss noch mal schnell schauen, haben wir alle Leute eingesammelt? Kann das sein? Eineinhalb Quills. Sieht fast so aus. Rüstung allein wiegt bestimmt 6 Quills. Wisst ihr was? Lasst uns abstimmen. Laden wir Lady Gymnastikanzug ein? Nein? Ja, Nein, Peter Quill, Groot, Nein! stimmt ihr ab? Da sie mich wahrscheinlich immer noch ermorden will, sage ich nein. zu ihrer Verteidigung muss man sagen, dass das für die meisten gilt. Das ist fair. Da ist laut. Hier ist laut, Kopfdeckel. Sehr gut, Upgrade verfügbar. So, redet er jetzt nicht? Sehr. Das ist genau da. Das ist genau da. Der redet es mal nicht. Ich will mit Chat reden, dann fangen sie an zu singen, oder? Ja, manche Witzen machen nur im Englischen Sinn. Ist mir auch schon aufgefallen. Ja, wir merken zusammen. Wir merken zusammen, wenn irgendetwas gesagt wird und alle lachen. Gut, manchmal lachen da auch alle, weil alle ein bisschen Ecken abhaben. Aber manchmal denke ich schon, okay, ist jetzt da der Joke auf Englisch besser? Oh mein Gott, muss das jetzt echt sein, dass der singt? Ich meine, Groot, dass du singst, ist ja schön und so, hä? Schnell Check machen. Gut. Let's go. Schnell auf die Uhr schauen. Alles gut. Ui. Okay, ich glaube, die muss ich nicht bekämpfen. He? Hat sich erledigt. Wir wurden nicht in die Leere hinausgesaugt. Weil Raker die Schwerkraft nicht ausgeschaltet hat. Hoffentlich ist er so mit dem Ritual beschäftigt, dass er nicht daran denkt. Sind wir sicher, dass Warlock auf der ganz anderen Seite ist? Ja, solange wir vorrücken, sind wir auf dem richtigen Weg. Wir haben eine Bestimmung. Wir werden hier nicht sterben. Und falls doch, werden wir Ultath sehen. Korrektur, ich werde Ultath sehen. Der Rest Merci, von euch Groot. landet in dem heidnischen Paradies, an das ihr jeweils glaubt. Aber ich frage nach, ob schnell in meinem schauen. Platz für euch ist. Wir wollen da durch, hä? Geht's denn da hin? Aha, eben. Eben, hä? Wird sich gegen uns wenden, wenn das alles vorbei ist? Niemals. Sie respektieren unsere Macht, genau wie Fin Fang Foom. Natürlich. Foom wird warten, bis sie mal nicht hersieht und dann einen von uns verknuspern. Gut, ich könnte mal eine Werkbank brauchen. Das wäre schon nicht schlecht. Komm da rauf. Da komme ich nicht rauf. Oh Mann. Oh, ho, ho. Was ist es? Was ist es für ein Outfit? Oh, geil. Geil. Ja, das war falsch Knopf gewesen. Okay. Okay. Outfits? Nein, nicht da. Vom Drax, bitte. Oh, jetzt hast du auch 5 Reiter der Apokalypse. Aber wir haben nur 3 gefunden bis jetzt. Ich glaube, ich habe da welche verpasst. Ein geschütztes Ziel durch ein Schiff verfolgt. Bis ihr klar wurde, dass sie zu viele Wachen hatte. Also habe ich sie aus einer Luke gezogen. Ob sie wohl immer noch irgendwo da draußen rumtreibt? Clark. Oh, Quill. Jetzt sind wir so knapp da. Das war's, wir haben's fast geschafft. Dann nochmal von vorne. Ja, es wäre aber schon geil, wenn ich alle hätte, oder? Alle 5. Mit dem huren Metal-Outfit, oder? Das ist schon nice. Okay. Ab. So ist es schon. Okay. I guess, es sind ein bisschen viel. Es sind ein bisschen viel. Nein, da kann ich nicht sehen. Jetzt kommt. Ah, eben. Cosmo, bist du das da drin? Oha! Spasibo, Wächter von Galaxien. Weil du Cosmo von dem Versprechen befreit hast, ist er jetzt ganz. Nicht länger Jetzt habe ich es nicht können lesen. Schlange. Und guck, Cosmo bringt mit Nowhere. Ja, schon geschnallt. Und Familie. Sag Privet, meine Pupsis. Privet. Oh, Kumpel, schön dich wiederzusehen. Ha! Cosmo ist ganz so wie nerviger Flo. Du denkst nur, Flo ist weg, aber plötzlich er beißt dich in den Arsch. Er ist so ein guter Junge. Niet. Cosmo ist bestes Junge. Ha! Ganz Nowhere als Verstärkung unterwegs. Okay. Danke, Nanux. Zum Angriff! Das fände ich eben auch noch geil. Also so, wie es aussieht, kann man gewisse Entscheidungen treffen. Ich weiss nicht, ob da vielleicht auch immer kommt, ob man das gar nicht wirklich entscheiden kann. Aber gewisse Sachen haben Auswirkungen. Und das heisst jetzt eben, dass jetzt der Cosmo durch das, was ich gemacht habe, jetzt da ist und bla bla bla, oder? Ich hatte keine ist schon noch Ahnung, nice. dass Nowhere Todesstrahlen verschießen kann. Klasse! Und der Hund hat seine Pfote auf dem Atomknopf. Ich muss wohl in Zukunft netter zu ihm sein. Ja, dafür sollte man es halt öfters spielen. Ja, true. Mit einer brutalen Raumschlacht gehört definitiv in meine Top 10 der riskantesten Aktionen. Dann versuch doch mal den Moonwalk. Ich bin schon auf Monden gegangen. Ja, es wäre schon noch interessant. Vielleicht mache ich das einmal. Könnt sie auf meinem Channel könnt ihr es mal noch streamen. Ja, let's go. Haben wir alle Loot mitgenommen? Ich mach das. Gamora, tu es. Gamora hat keine Geduld. Sobald wir in dem Felsen sind, werden wir uns wohl wieder mit dem großen Einiger auseinandersetzen müssen. Wir werden ihm auf die Zähne steigen. Ich habe erst einen von seinen Armen. Ich will unbedingt meine Sammlung vervollständigen. Moment, was war das? Wow. Säckle, Säckle! Wir werden hier draußen gleich zerlegt! Nein, diesmal nicht. Seid vorsichtig. Merci, Mantis, danke. Okay, wow, ich sehe fast nichts. Das ist ein bisschen dunkel. Zum Glück haben da welche ihr geilen Outfit. Ist in den Weltraum geflogen. Oh, fuck! Zieht eure Körperteile. Oh, ouch. Alle. Mir gefällt das nicht. Wow. Natürlich, dir macht das Spaß. Achtet auf Zum Glück ist meine Haut so strapazierfähig. Zerreißt mir nicht die Hose! Nur Loser tragen Hosen. Hoffentlich landen wir auf festem Boden. Nein, nicht von der Kante, völlig von der Kante! Seht ihr, wie schnell ich bin? Oh, okay, what? Huh. Huh. Das war mal was! Doch, bist du. Wow, das Tracker-Signal ist hier drin viel stärker. Wir nähern uns. Rakers Schergen werden es... Rezept schnell, das Schlitt im Chat lesen. Auf deinem Channel brauchst du dann 3 Jahre für das Spiel. Nanox, ja, das hat etwas. Ja. Ich komme bei meinem Channel komme ich nie vom Fleck, weil so viel los ist. Aber ja, wieso nicht? Wieso nicht? 3 Jahre lang Guardians of the Galaxy. Wir sind hier wegen Adam Warlock. Ich muss eh noch schauen, was ich nächsten Samstag genau streame. Ich weiss es im Fall wirklich noch nicht. Okay, machen wir schnell da Standard. Unsere Gegner halten sich nicht zurück. Sie glauben, wir verwehren ihnen das Paradies. Sind wir sicher, dass das der Weg zu Warlock ist? Vertraue auf Warlocks Punkt. Was da durch? Das ist unsere letzte Chance, den Magus aufzuschalten. Alles oder nichts! Wir vor der Nase, genau wie auf Nowhere. Diese verwirrten Seelen wissen nicht, was Sei nicht traurig, lass ihnen weiter ihre Mistlichter aus. Du sollst nicht trauen. Wieso schnarren alle miteinander? Oh. Wacht auf, ihr werdet getäuscht. Du kannst sie da nicht. Tomb Raider-Reihe hast schon, wäre doch was für dich, Rätseln, Looten, Kämpfen. Das ist true, also die neuen meinst du, die neuen, die Remakes, das Reboot und so. Das habe ich tatsächlich auf der Liste. Ich habe auf der Liste auch noch Uncharted. Ich würde gerne endlich Stray noch spielen. Wahrscheinlich wird es Stray sein. Vielleicht werde ich aber auch für den nächsten Stream zuerst mal noch etwas spielen, wo ihr auch mitmachen könnt. Ich muss mal schauen. Jetzt muss ich da aber zuerst mal... Ja, so. So. Und so. Leute, ich werde jemanden brauchen, der den Code-Tracker von Warlock zurückholt. Auf keinen Fall! Schnell einen Loot-Check machen. Ich bräuchte, Nanox, ich bräuchte ja endlich einfach einen Loot-Simulator. He? Einfach ein Spiel, das ich auch looten kann. Nichts sonst, keine Story. Gut, Story vielleicht auch noch. Einfach keine Story, nur Loot, kein Kampf. Die neuen, okay. Ja, die sehen schon noch interessant aus. Definitiv. Wieder ein Kultist! Noch mehr Kombattanten, Peter Quill. Willst du denen auch gut zureden? Das bringt nichts. Schaltet so, noch schnell schauen, ob wir Loot haben. Es geht mir ein bisschen schnell vorwärts. Da. Meine enorme Stärke wird zu wenig eingesetzt. Ach komm, du willst ein Feuerwerk machen. Komm, dann mach dein Feuerwerk. Let's go. Komm, Rocket, tu es. Jemand Jemand muss den Tracker von Warlocks Backen entfernen. Die Dinger sind nicht billig. Auf keinen Fall! Ich habe nur versucht, ihn aufzuwecken. Macht es Spaß, wenn die Schwachen die Opfer sind? Rücken wir weiter vor. Das Signal kommt aus den Tiefen der Mine. Ja, wenn der Loot geil ist wie Skins, bin ich bei dir. Für Errungenschaften bin ich eher so nicht der Typ. Auf den Konsolen habe ich alles gemacht für die Errungenschaften. Aber da ist es auch belohnender als auf PC. Ja, das stimmt. Also ich bin sowieso weder auf PC noch auf Konsole der Errungenschaftstyp. Ich bin wirklich nicht so der Sammler von Achievements. Aber ich finde es geil, wenn das Leute machen und dann wirklich so das Ziel haben, hey, ich will da 100% haben und so. Finde ich schon noch cool. Aber ist nicht meins. Vor allem, dann muss man je nachdem das Spiel x-mal durchspielen. Aber Skins, da bin ich auch Fan. Und ich meine, Loot ist für mich alles. Gell? Ich meine, im The Last of Us ist Loot gleich Lumpen, PET-Flaschen und Alkohol. Alle Kirchenmitglieder haben das Versprechen bereits angenommen. Aber du hast vielleicht recht. Kulte verschwinden nicht einfach. Mir fehlt jetzt da schon ein bisschen der Loot. Wo ist denn da der Loot? Ja, stimmt doch was nicht. Ja, okay. Kein Loot. Verstehe dich, aber Survival Games kann ich auch stundenlang Sachen craften und ernten. Ja, je nachdem packt es mich dann auch. Das ist schon so. Das ist schon so. Also eins der besten habe ich ja wirklich gefunden, Valheim. Weil du einfach alles kannst machen. Du kannst wirklich, eben, wie du sagst, du kannst Zeug sammeln, Zeug bauen. Es ist ein recht geiles Bausystem. Ich finde auch die nordische Mythologie geil. Das war so genau meins gewesen. Dort habe ich auch Stunden über Stunden verbracht. Ja, und das ist eigentlich auch mal etwas, was ich wieder anschauen könnte. Wäre schon auch noch geil. Und sonst so Survival Games, ich habe meistens auch ein bisschen Mühe. Ich finde es Namen geil, aber vor allem wenn es dann halt viel PvP ist, dann wird es mühsam für mich. Ich weiss nicht. Es ist echt deprimierend, wenn du alles verlierst. Also ich rede jetzt hier von DayZ oder Scum ist ja auch so etwas. Es gibt ja x so Games in diese Richtung dann. Du musst auch viel looten, aber du musst auch immer essen, trinken und überleben. Und dann kommen irgendwelche Gegner. Also, Okay, und da, apropos Gegner, sehr gut, haben wir auch gerade. Sie wären beim Graben geblieben. Drax, zerstört! Ja, das stimmt. Sie sollten auf die Regeln kommen. Ich bin nicht scharf darauf, wieder quasseln zu. Was ist da mit dir? Was guckst du so doof? Während der Kult noch drin ist. Ich würde Oh, okay, einfach mal schnell einen Reload, okay. Nice, nice, nice. Dann machen wir gerade nochmal. Let's go. Gefängnis für Warlock auf! Vertraue auf Warlocks Pull-Tracker! So. Noch nicht tot. Ei. Sich nicht zurück! Nichts ist belebender, als ein paar Gotteslästerer auszuschalten. Ja, da muss auch mal ab und zu sein, he? Ein bisschen reinschlagen. Diese wertvollen Metalle für die Glaubenstag. Die Goldpyjamas des großen Einigers sind nicht billig. Ich habe so viel Spielzeug und würde es so gern mal benutzen. Was jetzt, Peter Quill? Jagt sie hoch! Oh, okay. Ich schon Stunden auf diesen großen Waffen! Okay. Würde Lady Hellbender uns in den Rücken fallen? Sie weiß, wie schwer wir umzubringen sind. Ui, okay, nice, nice, nice. Ein unauffällig durchgeführtes Manöver! Sehr unauffällig, ja. Alles für dich, Drax! Groot! Alle! Oh, das habe ich noch nie gebraucht, dem Groot seine Superfähigkeit. Das ist natürlich auch geil, oder? Merkwürdig, aber wir schulden jede Menge. Unsere Schläge sind wirkungslos! Es wird mir Spaß machen. Ist Nicky wirklich So. irgendwo hier unten? Bist du da? Sie scheint nicht hier zu sein! Ich wünschte, wir könnten einen Teil von dem Erz mitnehmen. Niemand wird mit dem Wissen handeln, wenn es die Kirche nicht mehr gibt. Zu riskant. Wir brauchen eine Verschnaufpause, Groot! So, was säckelst du davon? Gut. Behaltet die Seiten im Auge! Da gibt's viele Ecken und Winkel! An mir schleicht keiner vorbei. Wir kämpfen mit neuem Eifer! Oh, verpasst. Als ein paar Gotteslästerer auszuschalten. Sind's ihr bissigen Kotztüten? Woher Gesetz der Aneignung im Oh, Gamora, das ist ein bisschen. Ah, das ist zu früh gewesen, verdammt. Schnell Flächenschaden. Provoziert. Sie haben uns zuerst provoziert. So gut, wie es geht. Zeig's ihnen, Groot! Geh noch rein, geh noch rein. Let's go. Hellbender könnte uns hier einsperren und weiß gar nicht, ein Teil erleben. Sie weiß, wie schwer wir umzubringen sind. Oh, nice. Der mechanischen Bestie gehen die Es sind ein bisschen viel, es sind ein bisschen viel. Das eine machen wir wirklich kaum, Dave! Oh, shit, Drax down. Zeit für den Schredder! Quill, Muskelkopf hat Schwierigkeiten. Muskelkopf, also. Dann machen wir schnell irgendwas. Wenn wir den Magus diesmal nicht aufhalten, Ist jetzt Muskelkopf wieder unterwegs? Scheitern. Der Magus ist so gut. Sieht fast so aus, okay. Oh, ouch. Das macht mich wütend, er gibt nicht nach! Rocket, entsichern und los! Wieder ein Kultist eliminiert! Durchgeknallte Ehre verdienen es. Let's go, let's go, let's go. Wow, ich muss weg. Nein, nein. Wächterin. Ich meine ja nur. Letzte Bestellung. Ja, jetzt bin ich mit. Kaum zu glauben, dass diese Tunnel Bro, kann ich da schnell Heal haben von dir? Merci. Sie sollten ihrem falschen Gott entsagen und wieder arbeiten gehen. Das ist ein großer, böser Dreck. Drax, komm, du es beenden. Gute Idee. Okay. Wenn wir Erfolg haben, müssen wir Okay. Hast du aber das Game mal im Nicht-Streamer-Modus gespielt? Nein, Nanux leider nicht. Aber ich bin mir ganz sicher, dass dann sehr häufig sehr geile Musik kommt. Auf dem Raumschiff, auf der, wie heißt sie? Wie heißt sie? Milano. Haben wir so einen Musikplayer und da kannst du schauen, welche Songs es rum sind. Es sind jenste Songs so aus den 80er, würde ich jetzt mal sagen, um. Es ist tatsächlich auch der Rickroll-Song um. He? Es ist halt schon viel geiler dann. Wir verkaufen das erst. Ja, Musik macht sehr viel aus in diesem Spiel. Und das finde ich ein bisschen schade. Ja, und ich muss es ja so machen, weil sonst laufst du auch immer Gefahr mit DMCA-Strike und so. Und es ist doof. Oder du hast keine VODs. Und auf dem Channel passen wir halt sowieso auf bei diesem Thema. Seine Kampfgefährten zu beleidigen. Seit wann? Du Vor allem bei dir, diesem Ulti, wo die anderen. Ja, also der Huddle, ja genau. Dann kommt eben die geile Musik. True. Das ist wahr. Finde ich ein bisschen schade, dass ich das jetzt nicht höre, dass wir das alle hier nicht hören. Da haben wir keine Loot mehr. Aber vielleicht zocke ich es echt mal einfach für mich an, um den Teil auch mal noch ein bisschen zu sehen. Oder echt den letzten Teil hier noch mal zocken, im Nicht-Streamer-Modus, das wäre mal etwas. Besitzt magische Waffen. Ja, ist gut, ich weiss. Ich habe da so Dings da, so Eiszeugs und so. Hä? Schnell schauen, ob wir etwas haben zum Looten. Jack. Mantis, wie sieht unsere Zeitlinie aus? Wir sind sicher. Ja, ich muss es einfach nochmal spielen. Wow, chillen schnell bitte. Einisch chillen, einisch chillen. Inspektion. Peng! Nicht bestanden. Ey, was ist mit denen gut? Komm, Rocket macht er. Ist immun gegen Kugeln? Sehr gut, sehr gut. Diesen galaktischen Schließmuskel pumpen! Zack. Pang, du hast die Sicherheitsinspektion nicht bestanden. Sie sind tot, Drax. Stimmt. Also. Du weißt, was zu tun ist, Quill. Ja, Loot, zuerst der Loot-Check, kein Rocket. Das ist jedem bewusst. Irgendwie, wieso habe ich das Gefühl, dass da irgendjemand Loot versteckt ist? Nicht ein paar Wachen mitgegeben hat. Mir wäre das zu riskant. Immerhin haben wir einige ihrer Freunde erschossen. Die schossen auch auf uns? Eben. Oh, falsch. Werkbank. Diese alte Werkbank ist zwar verkrustet, aber ich kann prima mit verkrustetem Werkzeug umgehen. Ja, so let's go. Wir uns auf das große Spiel vor, Rocket. Wir müssen klug vorgehen. Das könnte unsere letzte Chance sein. Shit, okay, nachher kommt wahrscheinlich auch der Endkampf und vielleicht muss ich noch ein bisschen überziehen heute. Mal schauen. Aber es tönt so, als wäre das die letzte Möglichkeit, wo wir hier noch Upgrades können verteilen können. Wir haben zu wenig für die. Wir können also nur das machen, taktischer Scan, dann machen wir das. Okay, das war wirklich ausgezeichnete Arbeit, wenn ich das sagen darf. Okay, dein Visor kann jetzt Gegner im Kampf scannen. Das Scannen eines Gegners liefert Hinweise, wie er besiegt werden kann. Die Zeit wird verlangsamt, während du einen Gegner scannst. Okay, ich glaube, ich bin bereit fürs Finale. Ist auch geil. Die Funktion, die Fähigkeit haben wahrscheinlich die meisten Leute ganz am Anfang freigeschaltet. Und ich schalte sie auch ganz am Schluss frei, oder? Oh, ich hatte gerade eine gute Idee, wie wir Raker ablenken können. Nicht schon wieder. Drax, kannst du einen Herzinfarkt vortäuschen? Nein. Ja, ich habe einfach Nanook sich immer gedacht, nein, das brauche ich doch nicht. Nein, das brauche ich doch nicht. Und am Schluss ist auch, okay, es ist das Einzige, was ich noch upgraden kann. Let's go. Aber ich nehme schon, jetzt kommt wahrscheinlich der Endkampf, oder? Warlock, gefangen. Hey, seht mal, sie empfangen den... Sautet grüezi, sautet schön bestehen, geht's dir gut? Kommst du da noch so zum Schluss rein? Aber vielleicht machen wir jetzt noch den Endkampf da vom Spiel. Sie haben das Ganze mit einem Glauben. Vielleicht muss ich noch ein bisschen überziehen, vielleicht schaffe ich es auch heute nicht. Mir geht's gut, Sautet, kann mich nicht beklagen, es ist endlich mal ein bisschen kühler. Ich konnte gescheit durchlüften heute und es ist schon recht schön, wenn es mal nicht 30 Grad ist in der Wohnung. Aggression seitens der universellen Kirche der Wahrheit ist inakzeptabel. Tödliche Gewaltanwendung autorisiert. Kapitulation ist abzulehnen. Ich bin Groot. Heiliger Mist, sie sind zurückgekommen. Ja, natürlich. Zeig sie. So, musst du mal den Rocket anschauen. Das ist schon geil, oder? Jetzt sieht man ihn gerade nicht. Der Rocket mit den Sonnenbrillen, oder? Das ist echt genial. Bevor wir es unter Beschuss nehmen. Sekunde. Da ist er. Das ist ein Skin, den ich gefunden habe. Das ist einfach genial. Krieg umgekommen. Er ist hier und er lebt. Er lebt doch noch, oder? Die Kirche verschleppte den goldenen Gott. Wir sind hier. Ihr habt es selbst gesagt. Adam Warlock ist der Einzige, der das hier aufhalten kann. Nun gut. Dann konzentrieren wir uns auf das Ziel. Oh, der Bart, ja, gell? Vorerst. Doch sputet euch, Wächter. Da wäre noch so eine kleine Art Wegsperre. Ich würde das Kind auch so gern für alle Charaktere haben. Weißt du, wie geil sieht es aus, wenn alle mit der Sonnenbrille dort stehen und im Anzug? Das wäre auch episch. Vielleicht ist das sogar möglich. Ich habe wahrscheinlich nicht alle Skins gefunden. Bei weitem nicht. Also, wow, okay, das wird heftig. Also wir probieren da unser Bestes. Zuerst mal Groot und dann, keine Ahnung, einfach alle mal schnell ihr Ding machen. So, dann gehen wir runter. Den auszuschalten war super anstrengend. Ja, das ist natürlich auch geil, wenn ich nicht töpfe. Das Worldmind zu sehen. Sie versuchen besser nicht, unsere Truppen zu stehlen. Ja, das. Dieser Riesenroboter kann wirklich viel einstellen. Okay, aber die mögen jetzt auch nicht viel vertragen, hä? Drax, schleudern! Die sind alle schon halb kaputt, das ist der Grund. Du wurdest soeben vom Zerstörer zerstört! Okay, never mind. Easy peasy ist das da. Ein Angriff und alle drei sind weg. Muss ich schnell lesen. Erinnert mich an den dritten Teil von Matrix. Sautet, es gibt keinen dritten Teil von der Matrix. Es existiert kein zweiter, kein dritter und auch kein vierter Teil für mich. He? Schön haben wir darüber geredet. Aber ich weiß, was du meinst. Ich weiß, was du meinst. Oder bist du da suited, aber also, außer du findest sie geil, kann ja schon sein. Ja, würde ich jetzt überhaupt nicht verstehen. Aber die sind doch wirklich nicht gut, oder, die Filme? Der erste Teil war wirklich ein Meisterwerk und nachher alles andere ist einfach unnötig gewesen, wirklich einfach unnötig oder dann einfach meiner Meinung nach schlecht gemacht. So, jetzt muss ich schnell auf die Uhr schauen. Ich bin schon am Überziehen. Let's go. Wir überziehen die jetzt. He? Und ich weiss nicht, wo ich durch muss. Das ist natürlich doof. Gehen wir da durch? He? Gehen wir da durch. Das ist sehr gut. Warlock! Haltet euch gut fest! Pressure is on. Der erste Teil ist super und der zweite übel overhyped und eben vom dritten reden wir schon gar nicht. Und dann ist, ja, wie du sagst. Genau wie du sagst. Also, ja. Der neueste ist wirklich einfach, ich habe wirklich geschaut und ich habe nicht begriffen, was sie jetzt genau damit sagen wollen. Ich habe wirklich gedacht, ist jetzt das eine Parodie von der Matrix? Oder ist jetzt das wirklich so ernst gemeint und so? Ich habe es wirklich nicht gut gefunden. Konfrontation mit dem Angeketteten, ihn zu strafen für seinen steilen Schein. Okay. Einmal den Mund. Ich habe freies Schussfeld. Lass es! Wir können von hier oben keinen Kampf riskieren. Du tauchst am Vorabend unseres Aufstiegs hier auf. Weshalb? Um ja, so ist es. Ein weiteres Mal alles zu nehmen. Ich? Was habe ich je genommen? Meinen Glauben. Und nicht nur meinen. Du hast deine Herde verlassen. Dieselbe Kirche. Fast schon Frechheit. Wir glauben, unser Gott sei tot und mit dir jede Hoffnung, die Verlorenen zurück. Kann ich etwas machen? Ich kann nur zulassen. He? Ich versprach nur Verbundenheit. Du suchtest Sklaverei. Meine Fehler waren vielfältig, aber dein Fieber ist nicht darunter. Genug! Genug jetzt! Das wahre göttliche Gefäß wartet. Du bist nur eine Hülle, ein verblasster Schatten. Aber selbst du wirst das Licht. Hör doch her! Halte inne mit diesem Horror! Raker! So, jetzt geht's los, oder? Ja, suited, go for it. Bring deinen Spruch. Also ja, es muss auch noch family-friendly sein, hä? Meine Bande. Raker richtet rastlos sein Restaurationsritual. Der Channel ist auch für Leute unter 18. Also einfach Voraussetzung ist, dass es family-friendly ist. So springst du es auf meinem Channel. Wen schert Schwadronieren über schwindende Chancen, Tochter von Thanos? Bald flutet falsche Frömmigkeit die Raker-Brut und mästet den Moloch. Nein, das wird nicht passieren. Dem schieben wir gemeinsam eine Regel vor. Richtig? Richtig. So, Goldlöckchen. Okay, Leute, dann wollen wir mal. Wohl anrecken. Wer wartet, wird welk. Und ich nehme an, jetzt gehen wir gemeinsam in Endkampf. Was meinst du? Klingt verlockend. Das ist es schon einfach ein bisschen fies, wie du kannst vorstellen. Ja, dann, let's go. Komm, bringen. Außer du schluckst den Magus zuerst. Eine voreilige Vereinfachung. Wir müssen die Entität entfernen, die das Mädchen malträtiert. Ich lese noch schnell den Rest. Falls ihr Licht lebt, verbleibt es verloren. Oh, ich muss da noch schnell. Eines angenehmen Traums. Warlock überlebt. Der Magus hat in deinem Kopf viel länger gelebt als in Nickys, aber du scheinst ganz okay zu sein. Ich bin halb leer. Heimgesucht, werde behelligt von der arglistigen Abwesenheit seiner schändlichen Stimme. Ich muss noch schnell pausieren. Was ich noch wollte sagen zum neuesten Matrix-Film. Ich habe ja wirklich gehofft, also als er angekündigt worden ist, dass es der wirklich so der zweite Teil ist für mich. Mir ist klar, es ist ein vierter Teil, aber dass es quasi der gute Nachfolger ist vom Matrix 1. Und dann habe ich das so geschaut und dachte, ihr wollt mich verarschen, oder? Ihr wollt mich jetzt verarschen. Da kann ich nicht euch ernst sein, was ihr jetzt da macht. Das ist wirklich, ich habe es so schlimm gefunden. Trost, aber ja. Und er hat auch so billig gewirkt. Die Szenen haben so billig gewirkt. So wie mein X7200. Die Kämpfe, die Choreografie, das ist so schlimm gewesen. Ich konnte kaum können zuschauen. Ja, egal. Genug gelästert jetzt über Matrix 4. Unsere Spezialität. Vielleicht gibt es ja Leute, die ihn cool finden, und dann ist ja auch gut. Ja. So, let's go. Los, lauf! Jetzt pausiere ich an dieser Stelle schnell, da kann ich noch schnell den Rest lesen. Ich habe den neuen noch gar nicht gesehen, ja, Nanox, also ich weiß jetzt nicht, was deine Einstellung ist zu Teil 2, 3. Aber wenn du die auch schon nicht gut gefunden hast, ich glaube, allgemein würde ich sagen, wenn jemand Fan ist, vor allem vom ersten Teil, schaut den vierten Teil nicht. Auch wenn jetzt jemand noch gar keinen Film gesehen hat, gut, dann ist es immer schwierig, wenn du sagst, schau nur den ersten, schau die anderen nicht. Willst du dir ja dann gleich irgendwie ein Bild machen von allen Teilen. Aber für mich ist wirklich Matrix 1 ist der einzige, das ist einfach das Meisterwerk und alles andere ist Kacke. Aber ja, das ist meine Meinung da dazu. Über den vierten Teil von Matrix sage ich Folgendes. What can I say about this movie genre that haven't been said about Afghanistan? It looks bombed out and depleted. Ja, aber das ist true. Ja, ich weiß, ja, okay, es ist, ja. Aber es ist tatsächlich ein Vergleich, ja, der zutrifft. Jetzt geht's ab. Das stimmt natürlich. Ja, wie war wohl meine Meinung zu 2 und 3, wenn ich nicht so mega gehypt bin, in den vierten zu sehen? Ja, also Nanox, dann lass es sein. Du verpasst nichts. Also der macht echt nur noch mehr kaputt, habe ich das Gefühl. So, wir haben 7 ab und ich glaube, wir sind beim Endkampf angelangt. Frohlocket! Zur rechten Zeit das Wunder zu erleben. Großer Einiger. Ihr vermögt sie doch zu halten, auf dass sie Zeuge werden. Nikki! Nikki übrigens Tochter vom Quill. Für die, die die ganze Story noch nicht mitbekommen haben. Ist aber brainwashed, also die ist nicht einfach evil, die ist brainwashed. Darum leuchten ihre Augen auch. He? Also Ziel ist, sie zu retten, Nikki. Aber halt auch alles andere zu besiegen, was da ihren ist. Lauschet meinen Worten! Hat jetzt das nochmal für mich komisch? Ist egal. Lady Hellbender. Okay. Ja. Schwierig. Schwierig. Meine Herrin, verwindet den Schmerz! Erfüllt das Versprechen! Monster! Du bist zu viel bei der Mona. Das ist möglich. Das ist möglich. Ich zieh dir die Haut ab! Groot, versuch, ob du. Groot, let's go! Nein, nicht schon wieder. Nicht schon wieder. Wir lassen uns nicht mehr Mind Controller. Controller. Genau. Peter! Peter! Aufhören jetzt. Wir können sie retten! Gebrochene Versprechen, Kapitel 15. Ja, der ist jetzt noch nicht fertig. Können wir nicht jetzt auch den Endkampf machen? Sie braucht deine Hilfe, Peter! Da kann ich noch etwas machen. Du bist fast da. Konzentrier dich. Oh, okay, das dauert, glaube ich, schon noch ein bisschen länger. Hä? Dad! Komm schon, steh auf. Wir haben nicht viel Zeit. Der Anfang vom Ende. Ja, wenn jetzt auf das Kapitel anfangen. Gleich heim. Komm, steh auf. Ja, aber wenn wir es. Ich muss schnell pausieren, weil ich kann echt nicht zu lange überziehen. Ich muss auch noch weg. Ist halt nicht Stray, wo du gefühlt einer Stunde durch hast. Ist Stray echt so kurz? Weil ich habe es eben vor, auf meinem Channel noch zu streamen. Ja, finden wir das irgendwie raus, wie lange es jetzt da das Kapitel, wie viel? Das ist schon vergessen. Kapitel 14. Es ist 15. 15 ist es, glaube ich, jetzt. Marvel's Guardians. Da schnell ein bisschen Musik drin. Weil sonst würde ich an dieser Stelle nämlich echt unterbrechen. Marvel's Guardians of the Galaxy. Chapter 15. Ja, wie finde ich jetzt das raus? Wie finde ich jetzt das raus? Ausser Chat, wenn jemand rum ist, der das Spiel schon gespielt hat. Ich meine, klar wissen das wahrscheinlich nicht genau, aber ist noch ein bisschen etwas rum, was wir machen können? Auch wenn es nur eine Stunde ist oder so. Stray geht doch 8 bis 10 Stunden. Ja, aber 8 bis 10 Stunden? Also ich habe gehört, es dauert 4 bis 6 Stunden. Ja, ich meine, kann man schön in einem Stream, einmal bei mir auch, kann ich das schön in einem Stream verpacken, darum werde ich das wahrscheinlich auch spielen. Ich habe es ein bisschen mehr als 5 Stunden durchgespielt, aber es ist well worth it. Vor allem, wenn du Katzen toll findest. Ich finde Katzen sowieso toll. Ich habe zwar selber nie eine Katze gehabt und habe auch jetzt keine. Aber ich finde Katzen mega coole Tiere. Also wenn, dann hätte ich auch eher eine Katze als einen Hund. Sag's mal so. Ja, okay, aber Tribe braucht dann etwa 10 bis 15. Hey, Nanux, ne? Jetzt nicht übertreiben hier. Ich bin lost, sorry. Hat 16 Kapitel Guardians of the Galaxy. Also, let's go. Dann tun wir da pausieren. Ich glaube, es ist nicht schlecht. Ich schaue noch schnell, was ich hier gespeichert habe. Spiel speichern. Slot 2 überschreiben. Let's go. Sehr gut. Sehr gut. Also mir gefällt das Spiel immer noch. Ich sage es jedes Mal wieder. Ich sage immer das Gleiche. Am Ende von jedem Stream da, Guardians of the Galaxy ist echt nice. Aber wie wir es auch schon vorhin besprochen haben, wahrscheinlich ist es auf Englisch noch ein bisschen besser. Weil ich glaube, es geht sehr viel Wortwitz, sehr viele Jokes kommen einfach im Deutschen nicht an. Aber das gilt ja übrigens auch, wir haben es auch schon davon gehabt, das gilt natürlich auch für Filme. Und darum, ich hatte da schon manchmal den Moment gehabt, wo ich dachte, okay, es war irgendwie nicht so lustig gewesen, aber ich glaube, es wäre lustig auf Englisch. Können wir jetzt noch den Troy verklopfen oder gibt es das nur auf deinem Channel? Suited, das gibt es nur auf meinem Channel. Den Bosskampf, den gibt es hier leider nicht. Aber hey, Samstag. Ich mache es jetzt schnell, wenn ich schon beim Thema bin. Ja, Samstag auf meinem Channel hier unten, twitch.tv/troyhammeren. Schaut doch mal vorbei, für die, die noch nie bei mir waren. Ich muss noch mal schauen, was es gibt. Vielleicht gibt es Stray. Vielleicht gibt es etwas anderes. Es gibt aber, was es ganz sicher gibt, ist ein Giveaway. 25 Franken Steam-Gutschein. Ich mache jetzt nicht allzu viel Werbung. Kommt einfach mal schauen. Vielleicht gibt es auch The Universum. Gibt's auch noch. Das ist so, da könnt ihr mitspielen und so. Ich muss mir das noch genauer anschauen. Aber da kann man bei mir eben auch den Bosskampf erleben, wo der Chat mich bekämpft. He? Ich habe da so viele nette Spielereien bei mir installiert. Ja, und Suited übrigens. He? Wir haben es, glaube ich, schon darüber gehabt. Da, morgen kommt ja von Escapes kommt da, das Video raus und auf twitch.tv Premiere von dem Ding, wo wir irgendwie beide vertreten sind. Wow. Ich war verdammt überrascht gewesen, so auf, wo war es? Insta. So gesehen, ich bin so mentioned worden. Ich dachte, okay, krass, okay, bin ich dort auf dem Bildchen gewesen. Ist nice, oder? Bist auch gespannt, Suited, was dort kommt. Nein, ich übertreibe nicht, aber du schätzt das Spiel. Und schaust dir alles genau an. Der Sutet ist da bestimmt durchgerannt wie in COD. Ja, also das ist natürlich, wenn du da durchsäckelst, ja, verpasst du wahrscheinlich schon einiges an Geschichte. Gut, wie gesagt, ich habe es noch nicht gespielt, Stray. Aber ich nehme an, das ist sehr story-driven und weil du ja eine Katze spielst, nehme ich an, du kannst selber nicht reden. Ich weiß auch nicht, ob du wirklich den Sprache verstehst. Also wird die Story vielleicht ein bisschen anders ausgedrückt als in Sprache. I don't know. Vielleicht muss man dort auch viel anschauen und erkennt dann die Story dahinter. Aber ich bin sehr gespannt. Ich bin sehr gespannt. Darf ich nächsten Samstag wieder mitspielen beim Giveaway? Nanux, nein. Nein! Ja, auch damit, nicht, dass jetzt alle denken, oh, der Troy ist ein Hurenfies und so, schließt da die Deutschen aus. Nein! Ja, Nanux hat schon gewonnen. Ich mache drei Giveaways und wenn jemand schon gewonnen hat, dann kann er nicht nochmal gewinnen. Es soll fair bleiben. Schon bin ich. Also du glaubst schon, aber ich weiss nicht, ob ich drinnen bin. Aber unter anderem auf dich freue ich mich natürlich. Okay, sehr schön, Sutet, sehr schön. Das könnte man meinen, aber ich habe mir einigermaßen Zeit genommen. 3! Ich glaube, es liegt daran, dass ich kein Schweizer bin. Nein, Nanux, die Aussage ist falsch. Stone Drips, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Du kommst jetzt gerade noch zum Ende rein. Ich muss wirklich langsam den Stream beenden, ich bin schon ein bisschen am Überziehen. Aber wir sind tatsächlich noch nicht durch mit Guardians of the Galaxy. Das geht noch weiter. Wir sind jetzt bei Kapitel 15, Anfang Kapitel 15. Es gibt anscheinend 16 Kapitel, hat gerade jemand nachgeschaut vorhin. Das heisst, wir haben mindestens noch einen weiteren Guardians-Stream vor uns. Nice. Ich hätte jetzt wirklich gedacht, dass jetzt da noch schnell das Ende kommt und so. Aber es ist geil, echt viel Content, echt viel Story. Wir haben es darüber gehabt, echt viel Gelaber. Aber auch einen guten Humor auf Englisch wahrscheinlich noch ein bisschen mehr. Stone Drips, wie geht's dir? Du darfst mir noch schnell sagen, wie es dir geht. Und dann muss ich langsam den Stream runterfahren. Ja. Und ich, wie gesagt, ich schaue mal, was es auf meinem Channel gibt. Ich muss aber auch noch schauen, was es auf dem Channel gibt nächstes Mal. Es war mal gewünscht, Satisfactory. Kann ich mal anzocken. Ich kenne Satisfactory schon. Ich habe das schon Stunden gesuchtet. Aber so einen kleinen Einstieg zeigen, ein Spiel. Zudem, ich muss mal schauen, was das neueste Update ist. Es ist schon recht lange her, seitdem ich es gespielt habe. Vielleicht ist es auch für mich dann noch ein bisschen neu. Oder gibt es sonst noch etwas, Chat, das ihr hier auf diesem Channel gerne würdet sehen? Wie gesagt, Satisfactory war etwas und Project Zomboid, oder wie das heisst, war auch mal ein Vorschlag. Ich habe mir das auch mal angeschaut. Das ist vielleicht auch etwas, das ich mal zocken könnte. Und falls irgendjemand noch einen guten Tipp hat, einfach rein in den Chat damit. Ich schaue mir alles gerne mal an und ja, sofern es nicht etwas ist, was ich halt schon gespielt habe, vor allem was storymässig ist und ich schon die ganze Story weiss, oder es vielleicht auch etwas ist, was ich dann noch vorhabe, auf meinem Channel zu streamen, bin ich für alles offen. Fake News. Was kann ich noch erzählen? Gibt's noch was? Ich glaube, ich habe nichts mehr. Und Jurassic World Evolution 2 können wir tatsächlich auch noch einmal weitermachen. Ich muss mal schauen. Ja, man muss mal schauen, was es am nächsten Mittwoch gibt. Auf jeden Fall, jetzt schaue ich schnell. Ich muss da schnell den Streaming-Plan aufmachen, damit ich euch keine Sache erzählen kann. Was ist denn da die Woche noch so los bei uns? Ei. das gerade gar nicht im Griff. Come on. So. Also. Morgen, Donnerstag, 28. Das stimmt, ist um 11 Uhr gibt es wieder Klemmbausteine mit dem Cyril. Ich weiß nicht genau, was zusammengesetzt wird, aber auf jeden Fall all die, die Klemmbausteine oder auch Lego cool finden und da gerne zuschauen, schaut doch morgen vorbei am 11 Uhr. Und am Freitag gibt es den Power Wash Simulator mit der Steffi. He? Da wird abgespritzt und so. Power Wash Simulator übrigens auch sehr spannend, sehr spannend. Das ist vielleicht eben auch etwas, was ich mal, gut, wahrscheinlich eher als Filler auf meinem Channel mache. Ich finde das auch noch gemütlich. Ich stelle mir das wirklich so als super gemütliches Spiel vor, zum Streamen. Und da kann man noch ein bisschen Chat lesen und so. Excuse me? Was war da mit Family Friendly? Also ich weiss es nicht. He? Ich bin nur für das verantwortlich, was ich sage, nicht für das, was ihr versteht. Ja? Das ist alles family friendly da. Genau, am Freitag übrigens ab 14 Uhr wäre das. Und mich gibt es dann nächsten Mittwoch wieder. Auch wieder ab 15 Uhr mit Spielen nach unbekannt. Vielleicht Jurassic World, vielleicht Satisfactory. Mal schauen. Und wenn ihr mich vorher wollt sehen, wie gesagt, am Samstag bin ich auf meinem Channel wieder live. Genau. Jeder kann machen, was er will. Ich sage es jetzt richtig. Solltet ihr uns da direkt korrigieren. Da, he? Jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Passt da wieder einmal. Es ist wirklich so. Es ist wirklich so. Also, lieber Chat, es war cool gewesen. Cooles Spiel. Coole Leute hier. Macht immer wieder Spass. Ja, ich würde sagen, geniessen den Abend noch. Wie gesagt, schaut morgen rein, schaut am Freitag rein und auf jeden Fall wünsche ich euch noch eine ganz schöne Restwoche. Und ich würde mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.